Grüezi miteinander. Ui, was passiert da im Hintergrund? Keine Ahnung, was da passiert. Grüezi miteinander, schön, dass ihr da seid. Grüezi, Mr. Quark. Ach, du hast keine PS5. Nein! Ah, jetzt fühle ich mich auch schlecht. Nein, ja, es ist tatsächlich so. Also zuerst mal. Es gibt ein Giveaway, lieber Chat, Ausrufezeichen Giveaway. Zu gewinnen gibt es das, was ich spiele heute. Need for Speed Unbound für PS5, genau. PS5, leider nicht PS4. Und die, die halt keine PS5 haben, I'm so sorry. Mr. Quark, I'm so sorry. Aber es kommt sicher auch wieder mal etwas für euch. Liebe nicht PS5-Besitzer. Und Squanchy Island, grüezi wohl. He? Direkt Giveaway abchecken. He? Donato Deluxe, grüezi wohl. Ich hoffe, es geht euch gut. Schön, dass ihr da seid. Genau, 22 Points kostet ein Ticket. Ihr könnt zwei Tickets kaufen. Die Ziehung ist so in 1,5 Stunden automatisiert. He? Also circa 1,5 Stunden haben wir noch Zeit, um Punkte zu sammeln, falls es nicht ganz langt. He? Melan, grüezi wohl. Wie geht's dir, Melan? Schön, dass du da bist. Wir brauchen noch schnell einen Schluck Kaffee. He? Eben, Need for Speed Unbound heute. Ich bin überhaupt nicht der Racing-Dude. Also ich werde es schwer nicht im Griff haben. So, Muku, grüezi wohl. Schön, dass du da bist. Habe ich alle begrüßt überhaupt? Ich glaube schon, sonst I'm so sorry. Könnt mit mir schimpfen, wenn ich euch nicht begrüßt habe. Squanchy, mir geht's gut. Ich kann mich nicht beklagen. Mir geht's vor allem gut, weil ich ab nächste Woche 3 Wochen Ferien habe. Geil, oder? Geil! Oh nein, jetzt hat es der Nico gehört. Der Nico tut jetzt alles in die Wege leiten, damit ich keine Ferien habe. Nico, grüezi wohl. Schön, dass du da bist. Wie geht's dir, Nico? Squanchy, wie geht's dir überhaupt? Mit was wirst du spielen, Troy? Mit einer PS5 und einem allerliebsten Controller. Ne? Ich als PC-Spieler und Controller. Aber es ist ein Racing-Game. Also, mein Gott, ich bin endlich froh, dass ich einen Controller habe. Ein Controller, nicht Lenkrad. Nein, da wäre ich komplett lost mit dem Lenkrad. Ich hätte tatsächlich eins. Ich weiß aber nicht, ob das mit der PS5 kompatibel ist. Ich habe das gekauft für einen PC. Ich weiß aber schon gar nicht mehr, was für eins es ist. Ich glaube, irgendein Thrustmaster, heissen die so. Ja, so Moku, du kennst dich wahrscheinlich besser aus als ich. Dave, grüezi wohl. Dave! Der Dave kommt brüllend in den Chat rein. Aber Dave, was ist denn los? Nein, ich weiß es. He? Wir haben vorhin noch schnell chattet miteinander. OBS, the OBS struggles are real. Dave, ich hoffe, vielleicht hast du es schon hinbekommen. Sonst hoffe ich, dass du es hinbekommst. Und wenn du es nicht hinbekommst, siehe Shirt. Dann, ja. Dann kann ich halt leider auch nicht machen. Hast du es denn verdient? Ja. Ich würde jetzt mal behaupten, ja. Hä? Ich hatte ein Mitarbeitergespräch gehabt. Es hat so getönt, als hätte ich es verdient. Ja. Gehst du weg oder machst Uhu-Ferien? Ich gehe nicht weg. Ich bleibe daheim. Ich habe ein paar Sachen, die ich sicher noch nachholen will, dazu gehören diverse Serien schauen, wo ich jetzt irgendwie wochenlang nicht dazu gekommen bin. Also Serien schauen, häufiger streamen tatsächlich. Es gibt ein paar Sonderstreams auf meinem Channel. Und, ja, das habe ich gar nicht gemacht. He. Die, die mich gar nicht kennen. Die, die denken, was ist denn da für einer da? Ich bin der Troy und ich streame auch hier auf meinem privaten Channel twitch.tv/troyhammaren. Und in meinen Ferien dann noch ein bisschen häufiger, genau. Und vielleicht mache ich auch wieder mal ein bisschen Musik. Das ist immer da, wo ich mir vornehme, wenn ich Ferien habe. Wieder mal Musik machen. Schlussendlich mache ich es nie, oder? Dave, du findest da sicher auch eine gute Idee, dass ich wieder mal Musik mache, oder? Unser Drummer Dave. Aber sowas von. Ich muss schnell nachlesen, was habe ich da noch verpasst? Tu doch nicht so. Pack das Lenkrad aus. Nein, bis ich da eingerichtet hätte, wäre der Stream schon vorbei. Wir machen jetzt da mit Controller. He? Also, vielleicht nächstes Mal. Hä? Ich schaue mal, ich schaue mal. Und Muck Live, grüezi wohl, schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Was ist denn für eins? Kann ich sagen, ob es kompatibel ist? Ah, ich weiß, eben Thrustmaster. Ja, ich weiß, das nützt wahrscheinlich nicht, wenn ich einfach den Hersteller nenne. Auf jeden Fall habe ich noch dazu ein Pedal. Ja. Wow. Hat wahrscheinlich jedes Lenkrad noch ein Pedal dazu. Nein, I don't know. Ich habe das schon so lange nicht gebraucht. Vielleicht, Moment schnell. Vielleicht sehe ich es bei dem Programm, weil dort habe ich etwas müssen installieren. Ja, das ist schwierig. Da sehe ich nochmal Thrustmaster TX. Ich weiß nicht, was das. T80? Vielleicht ein T80, ich weiß es nicht. Ja, klappt noch nicht, Dave. Schade, schade. Ja, ich hoffe, du bekommst es noch in den Griff. Und lieber Chat, Ausrufezeichen Giveaway, genau. Wir verlosen einmal ein Key, ein PS5-Key für Need for Speed Unbound. Hast du 1889 gesehen? Nein. Ich glaube, das ist mir damals von dir mal empfohlen worden. Irgendjemand hat mir das mal empfohlen. Muss ich das auch noch schauen? Ich habe auf meiner Liste zum Schauen, ich muss noch Andor fertig schauen, dann muss ich Warrior Nun ist mir jetzt einfach immer wieder empfohlen worden. Dann ist, glaube ich, noch irgendetwas. Manifest gibt es, glaube ich, auch noch. Das muss ich, glaube ich, auch noch schauen. Und dann muss ich mal schauen, vielleicht habe ich dann irgendwann einfach, vielleicht länger dann 3 Wochen nicht mehr. Dann muss ich ein paar Wochen anhängen, wenn ich noch mehr schauen will. Gegenschluss. Leider nur PS5, leider nur Next Gen, ja. Ja, schade, Melan. PS4, ja, leider nicht, leider nicht. Thrustmaster ist meistens für beides kompatibel. Ich muss es mal anhängen. Aber das mache ich jetzt nicht on Stream, das mache ich vielleicht nachher dann. Probiere ich mal, ob das geht. Aber es ist ja eh Need for Speed, so wie ich das jetzt rausgesehen habe, ist das eher so ein bisschen arcadig. Und ich glaube, wenn es so ein bisschen Arcade ist, habe ich eben lieber einen Controller, da bin ich besser. Die Simulation, ja, ist natürlich geil, wenn man dann noch das Lenkrad hat. Das T80 geht. Ui, okay, in dem Fall schon bestätigt. He? Nein, nicht gut. Nein, wir machen jetzt mit Controller. Kein Planwechsel da. Nein, nein, nein. Peggy, grüezi wohl. Peggy, bitte sag im Chat, dass du mich mit Controller willst sehen, das Spiel spielen. Nein, Peggy, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Ja, der Druck ist sehr groß. Darum, ich gehe jetzt da mal ganz langsam in das Spiel rein. Wir haben nur 2 Stunden. Ja. Also übrigens, ich muss zuerst mal schauen, ob wir da Ton haben und so. Schnell Musik leise machen. Irgendetwas höre ich auf jeden Fall. Schauen wir nachher, wie laut das ist. Ich habe die Musik rausgenommen im Spiel. Ich habe sie in der Einstellung deaktiviert, weil ich glaube, das ist DMCA kritisch, und ich bin schnell googeln, habe aber nichts Gescheites gefunden. Also, better safe than sorry. He? Und dafür haben wir jetzt auch ein bisschen Synthwave, läuft. Ich hoffe, das passt. Das Lenkrad habe ich habe es mal gekauft und ich es, glaube ich, einmal gebraucht. Für was habe ich es gebraucht? Es ist unglaublich, für den Euro Truck Simulator habe ich es gebraucht. Und ich glaube, mehrmals sogar. Aber für den Aufwand, den ich dann noch betrieben habe, eigentlich zu wenig, weil ich habe mir noch einen Blinker gebaut. Das war ein bisschen gebastelt. Ich habe da ein bisschen etwas zusammengelötet und so, ein bisschen 3D gedruckt, habe ich mir einen Blinker gemacht, damit ich im Euro Truck Simulator blinken kann. Ja, das fehlt immer bei diesen Lenkrädern. Ja, merci, Päcki. Habt ihr gesehen, was der Päcki geschrieben hat? Der wird mich nicht sehen mit dem Lenkrad rumfahren. Ja, wird direkt gemutet wegen Copyright. Es hat herbekommen, die Leute. Ja, also, man merkt es halt auch immer direkt, wenn die Musik halt so ein bisschen, wie soll ich sagen, wenn gesungen wird und es sind wirklich noch so Artists dabei, die man kennt, dann ist es echt direkt schon ein Problem, wenn man es streamen will. Darum, ich habe es gemutet, wir haben ein bisschen Synthwave. Und wenn irgendetwas nicht passt, wenn etwas zu laut ist, etwas zu leise, einfach sagen, lieber Chat, und ich probiere jetzt da mal herauszufinden, was ich machen muss. Story. Also es gibt übrigens noch, was ist da? Auf freie Fahrt und PvP. Nein, danke. Online. Müssen wir nicht haben, aber ich habe übrigens, ich habe mich vorher nicht, ich bin nicht ins Spiel reingekommen. Ja, zuerst müssen im EA-Support schreiben. Irgendwie ist da ein uraltes, deaktiviertes EA-Konto verbunden mit meinem PlayStation Network Account. Und da hat einfach etwas nicht mehr funktioniert, weil der Account ist deaktiviert war. Und auf jeden Fall haben sie es müssen trennen. Jetzt ist alles gut. Ui. Also. Wähle einen Charakter zum Anpassen. Ui, wähle einen Charakter. Oh. Also, let's go. Ja, jetzt, hä? Er sieht, ja. Also, ich spiele wirklich gerne Frauen, muss ich sagen. Ich habe auch schon gehört von anderen Streamern, so, nein, das kann ich nicht, mein Charakter muss immer ein Mann sein, weil ich auch ein Mann bin in dem Sinn, wegen dem. Aber Chat, was wollen, ich weiß nicht. Haben ihr gerade einen Favorit? Das ist leider nicht angeschrieben, das ist noch schwierig. Haben ihr gerade irgendwie einen Favorit, oder sagen, hey, der mit den grünen Haaren, die mit dem blauen Pulli? Sonst schaue ich da mal schnell. Der hat ein bisschen viel Pflästerchen da auf dem Gesicht. Was hat denn die gemacht? Genau, Points. Übrigens hat 22 Punkte pro Ticket. Ihr könnt maximal zwei Tickets kaufen. Blauer Pulli sieht heiß aus, finde ich eben auch. Finde ich eben auch. Für mich hat sich da schon eine Favoritin herauskristallisiert. Ich gehe es jetzt nochmal durch. Nein, ja. Was steht da drauf? GCOS, was ist das? Das GC Operating System. Ja, spezieller Stil. Sleep in the Sun, hä? Gefällt mir auch noch, gefällt mir auch noch. Also da definitiv zu viel Pflästerchen auf dem Gesicht. Ja, nicht zu happy. Geiles Shirt. Ja, nein, blauer Pulli. That's it. Nein, blau, also Moment, blaue Haare. Sie! Pflästerli-Frau. Wie lange gibt es das bei euch überhaupt, Pflästerli? Ist das Wort kompatibel mit der deutschen Sprache? Ja, also. Also, wir haben zwei Stimmen für blaue Pulli. Ich nehme blaue Pulli. Oh, Modell auswählen. Das würden wir das Auto auswählen, oder? Wollen Sie wirklich dieses Modell? Ja, klar. Klar. Aha, Pflaster mit Li. Aha, ist es ein Pflaster? Ist das? Ja, stimmt. Das ist halt schon. Es ist noch mit Ä, Pflasterli. Wir machen halt häufig noch A-Umlaut drauf. Das Aussehen deines Charakters? Ja, klar. Jetzt geht's halt, jetzt tun wir den blauen Pulli wieder weg. Also, Kopf. Das habe ich gar nicht gewusst, dass wir da jetzt wirklich alles machen können. Also, lieber Chat, wir haben jetzt 2 Stunden lang Charaktere erstellen fürs Game. Aber ich finde es geil. Also, ich meine, die Autos sind ja, glaube ich, schon im Fokus. Aber ich finde es gleich geil, dass man den Fahrer oder die Fahrerin in dem Sinne kann customizen. Aber endlich, ganz ehrlich gesagt. Was hat sie vorher gehabt? Die Frisur, die hat mir eben nicht schlecht gefallen. Oder die? Gefällt mir eigentlich beides noch gut, muss ich ehrlich sagen. Let's go. Ich entscheide mich für das. Ich entscheide mich für das. He. Kleidung. Marken. Ui. Ui! Und da haben wir sogar Marken drin. Also wirklich richtige Marken. Nicht imaginäre Sachen. Krass. Sidecut, ja. Das ist aber mein Problem. Ich bin noch. Hey, Nico. Also ich meine, da ist es ja noch easy, aber ich sage nur, was war es gewesen? Das letzte war, glaube ich, Black Desert gewesen, oder MMO. Ja, dann kannst du nicht einfach nur Presets wählen. Dann kannst du die Schieber kannst du einen Millimeter genau so umschieben, wie du es willst haben nachher. Pro Körperteil, Nasenloch links, he? Gross, klein. Ja, da könnte ich einen Tag lang könnte ich da umdingseln. Ich glaube, ich habe das eben mal gestreamt und ich habe wirklich etwa irgendwie 2 Stunden gehabt. Wir schauen mal schnell. Ja, Vans ist halt. Ah, ja, okay, wir haben aber da dann nicht so viel. Ui, wo bin ich jetzt? Hallo? Nochmal bitte. Vans haben wir nur da. Brain Dead. Das hat mir eigentlich nicht schlecht gefallen, da, das Blau. Was ist denn das, was sie jetzt anhat? Ja. Schnell schauen, was wir da noch haben. Etwas. Es ist Winter, wir müssen uns warm einpacken. Aber so warm war es muss auch noch schön aussehen. Okay. Ich finde es ein bisschen mühsam, dass es einfach immer zurückspringt. Wir haben aber da, glaube ich, alles. He? Schnell schauen. Hüte und Mützen brauchen wir da. Chat, wettet ihr etwas auf den Kopf haben oder eher nein? Ich glaube, die Frisur, die sie hat, ist aber schon noch schön. Die müssen wir zeigen, oder? Die müssen wir zeigen. Puma! Kennst du Pathfinder? Das ist krank. Pathfinder? Auch schon gehört, aber nie gezockt. Muck, grüezi! Ich habe dich, glaube ich, schon mal begrüßt. Ich habe dich schon mal begrüßt. Aber grüezi, schön, dass du da bist. Wenn du cool sein willst, brauchst du eine Mütze. Das sind die Regeln auf der Straße. Also, Milan kennt sich eben aus. Jetzt ist echt die Frage, was wähle ich jetzt da für eine Mütze? Also die muss schon geil, also das nicht. Da nehmen wir jetzt einfach nicht. Ja, ich weiß es jetzt nicht. Ja, wir haben gesagt, es ist Winter. He? Es käme jetzt noch in Frage, aber da so, einfach so ein Käppi, oder? Was steht da? Brain Dead. Nicht ganz lesen. Aha, aber ich kann mir da gar nicht kaufen. Das ist wahrscheinlich das Problem. Ich habe doch gar kein Geld. Ja, nein, forget it. Ich muss da gar nicht schauen, lieber Chat. Ich muss gar nicht schauen. Kostet dann. Ah, das ist das Einzige, was wir verfügbar haben. Das finde ich jetzt eigentlich noch cool. Okay, da finde ich jetzt auch noch so etwas Schwarzes drüber. Das mache ich jetzt. Ja, das ist jetzt angewendet, aber wir können gar nicht viel machen. Wir müssen zuerst Geld verdienen. Und dann können wir vielleicht noch ein Beanie drauf machen. Es ist cartoonisch, ja, Dave. Es hat mich ein bisschen abgeschreckt. Ich versuche da mal schnell weiterzumachen. Nein, da haben wir noch Posen. Ja, dann schauen wir gleich noch schnell an. Was ich ja wollte sagen, es hat mich ein bisschen abgeschreckt. Aber ich glaube, man sieht es nachher. Das Auto und so, die Umgebung ist nicht cartoonisch. Bis auf gewisse kleine Elemente. Finde ich so ein bisschen, ja, habe ich auch gefunden, ja, muss jetzt so unbedingt sein. Ja, schnell schauen. Übrigens, sorry, wenn ihr irgendwie Lärm hört. Ich denke, ihr hört es nicht, aber ich habe halt eine Baustelle nebendran. Schnell irgendeine gute Pose finden. Das hat mir gefallen. Das hat mir gefallen. Ja, da haben wir halt vieles nicht. Ja, was ist das? Doctor Strange und so. Ja, das gefällt mir. Das nehmen wir. Das nehmen wir, ist gekauft. Ja. Beenden und fortfahren. Okay. Yes, wir haben's. Wähle einen Schrottwagen zum Reparieren. Dodge Charger 69. Ein Lamborghini Countach 25, 25th 88 und Nissan Silvia K. Wir haben die drei zur Auswahl. Also, ja, ich lasse euch entscheiden. Ich würde den Dodge Charger 69 nehmen. He? 69. Gibt's Stimmen dagegen, Chat? Ja, wenn ihr einverstanden seid, müsst ihr nichts schreiben. Wenn ihr einen Lamborghini wollt oder einen Nissan, könnt ihr das schreiben. Dodge, ja. Ich glaube schon, das ist das Geilste, oder? Also, ich weiss gar nicht, wer nimmt jetzt da etwas anderes als den Dodge Charger? Wer der Lambo? Nein, nein, nein. Nein, Dodge. Let's go. Muss ich gar nicht länger schauen. Ui. Ui, ui, ui. Was, haben wir da noch etwas feintunen? Ne? Das sind einfach die Infos. Ja. Alles gut. Ja, bestätigen, Dodge Charger. Jetzt bin ich gespannt, ob wir da noch irgendwie eine grosse Story haben. Ich nehme schon an, es ist ein Story Mode. Ich nehme an, wir lernen den Charakter kennen und dann steigen wir ins Auto und müssen uns einmal vertraut machen. Wir haben den ganzen Sommer dran geschraubt. Lass mich fahren. Ja, okay. Aber mach langsam. Soll ja nichts kaputt gehen. Ja, das ist eben genau das. Da finde ich jetzt nicht so sexy, dass er da den Rauch hinten ja, als Comic-Dings dargestellt wird. Puh, echt schnell, Jess. Da kommt eine Kurve. Ich seh's. Also, let's go. Ich find die Steuerung ein bisschen komisch, muss ich ganz ehrlich sagen. L2. Ah, das ist Bremse. Okay. Ah ja, das ist nicht genau so, wie das Spiel hat wollen. Hä? Meine Aufgabe ist da, alles kaputt machen. Ah, geil. Ja, sorry. Aus dem Weg. Du bist mir im Weg. Ja, so viel zum Thema Troy und Rennspiele. Aber ich muss es zuerst mal noch ein bisschen in den Griff bekommen. Lenke ein und tippe an. Hä? Und dann geht's ab. Zum Glück habe ich das Handling. Okay. Gib's zu, du dachtest, wir kriegen die Kurve nicht. Halt die Klappe und teste das Nitro. Wäre doch Oh, das ist. Oh, bye. Nitro. Okay, aber nice. Ich liebe den Geruch von Nitro. Und es wird nach Sieg riechen, wenn wir über die Ziellinie kommen. Das nenne ich mal Selbstvertrauen. Natürlich. Der Jetzt frage ich mich gerade, ich weiß nicht, wieso. Die Monate. Kommt da eigentlich noch ein neuer Fast and Furious Film raus irgendwann? Kaum zu glauben, dass wir endlich selbst mitfahren. Gut, es ist natürlich auch nicht mehr das Gleiche wie früher. He? Fast and Furious war auch mal etwas anderes gewesen, als es jetzt ist. Ist das eigentlich kompatibel mit? Da weiss ich nicht, Muck. Da weiss ich echt nicht. Ich muss da ein bisschen leisiger machen. Oh ja, ich will noch schnell Chat lesen. Ich will noch schnell Chat lesen. Denkt dran, als Schweizer darfst du nur 120 fahren. JB, guten Morgen. Ja, Gott, guten Morgen, sagt er, oder? Ah, nein, es ist immer Morgen, I know. Chibi, schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Dran. Die ganze Straßenrennszene von Jetzt muss ich schnell noch schauen. Hä? Wir haben verschiedene Ansichten und ich habe grundsätzlich eigentlich immer Mühe mit Hintenansicht. Also mein Auto sehen, das mag ich nicht leiden. Deine Burst Nitro-Anzeige füllt sich bei folgendem: Springen, Driften, im Windschatten fahren oder einen beinahe Unfall bauen. Ja, okay. Geil, also dann Springen, Driften, Windschatten und knapp an einem anderen Auto vorbeifahren. Hä? Alles klar bei euch, safe bei mir. Easy, freut mich. Mir geht es auch gut, kann mich nicht beklagen. Ich bin sonst nicht so der Racing-Gamer, aber wir probieren jetzt da. Die Ansicht muss ich noch schnell. Ah nein, die Ansicht ist gut. Lassen wir jetzt mal schnell so. Ich habe das Gefühl, der Speed kommt ein bisschen mehr über, oder? Ich sehe einfach nicht so viel von der Strecke. Das ist ein bisschen das Problem. Schmuckstück hält gut mit. Hättest du Wow, was machen? dass wir sowas Wir machen da alles kaputt, oder? Wir machen da alles kaputt. Hab immer davon geträumt. Okay, das ist halt ein bisschen mühsam. Das ist vielleicht die andere Ansicht wieder besser, wenn wir da ein bisschen rumdriften. Wow, wie tiefgründig. Sonst klingst du eher wie Ich finde die Steuerung immer noch gewöhnungsbedürftig, muss ich ehrlich sagen. Es reagiert irgendwie nicht so schnell. Haben wir schon ein bisschen Nitro? Das geht Boost. He? Muss fliegen. Windschatten war noch gewesen, hä? Windschatten! Oh! Kaum zu glauben, dass Soll man das driften? mal einer von Rydells Schrottwagen war. Was hat er sich nur dabei gedacht, den Wagen verrosten zu lassen? Übrigens, glaube, die Schwierigkeitsstufe habe ich auf normal. Hä? Wenn ich es nie schaffe, werde ich dann mal ein bisschen runterstellen. Machen wir die Gehen Sie aus dem Weg! Der andere. Hey. Oh, das war ein bisschen früh gewesen. Das war ein bisschen früh gewesen. Oh, shit, okay. Oh nein! Oh nein! Ich arbeite bei Brack. Ja, brack.ch, mein Arbeitgeber. Ist es so? Ja, ich bin Webdesigner, für die, die es Wunder nimmt. Also, bye bye. Stevenson soll ihre Köter auf echte Verbrecher. Wow, du! Der andere. Schüttle sie bei der Brücke ab. Mach doch auch die Augen auf. Oh shit, oh shit, oh shit. Okay, ich glaube, ich muss gleich wieder versuchen, diese Ansicht zu brauchen. Ja. Wow, okay, Du hast Reflexe, aber ernsthaft. Du bist echt gut Oh, gefahren. shit. Rumgeschraubt. Ja, bye. Wirklich. Lake ist nicht bereit für uns. Ihre Worte. Wessen Worte? Jeder Straße rankommt. Die andere ist über alle Berge, oder? Was? Jetzt schon? Ein kurzer Weg zum Ruhm. Das war wieder ein bisschen spät gewesen. Ah, das ist der Windschatten, wo signalisiert wird. Ja. Okay, wir sind gleich bei der Brücke. Tritt aufs Gas. Scheiße, yes! Oh, ich habe noch Boost, ich habe noch Boost, ich habe noch Boost. Hey, Lakeshore! Oh, DMCA! DMCA! Geil! Wir schrauben schnell runter. Mit dem Lenkrad zum Muku wäre ich nicht im Ziel angekommen, hä? Einfach so gesagt. Wir hören jetzt da wirklich nicht weiter, weil ich habe das Gefühl, das ist Musik und so, DMCA. Genau, Giveaway. Lieber Chat, für die, die es noch nicht mitbekommen haben, Ausrufezeichen Giveaway. Wir verlosen einmal einen PS5-Key, nur PS5, von Need for Speed Unbound. Genau, so wie es der Sascha macht. He? Win 2, maximal 2 Tickets könnt ihr kaufen. Sascha, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. So. Ja, die Effekte sind ein bisschen zu cringe. Ja, vielleicht muss ich noch warm werden, aber ich fände es jetzt auch noch nicht so geil. Ich glaube, ich kann es ausschalten. Irgendjemand hat mal gesagt, man kann es ausschalten. Vielleicht kann ich das mal anschauen. Aha, ich glaube, da fehlt jetzt die Musik. Ja, dann mache ich da die Musik rein. Ich kriege hier 1000 Nachrichten über dieses Treffen in den Heights heute. Wie gesagt, es geht um echt viel Kohle. Das ist unsere Chance, yo. Der Mix Need for Speed Underground auf 4K mit Borderland Mix. Krass. Ja. Was sagst du dazu, Boss? Sie klingt umwerfend. Ich kann noch schnell die Einstellungen schauen. Und riecht auch richtig gut. Ich liebe einfach den Duft von Benzin. Das erklärt so einiges. Muss schon sagen, was ihr aus dieser Schrottkarre gezaubert habt, ist heftig. Glaub mir, damit machen wir Lake unsicher. Geile Grafik mit Mario Kart-Effekt. Ja, das ist eben schon so. Ist alles eingetragen. Klar. Und ich bin LeBron. Ich will dir das Rennfahren nicht verbieten. Ich weiß, wie sich das anfühlt, dieser Need for... Ich meine, ganz ehrlich, mit den Charakteren habe ich kein Problem. Das kann man, glaube ich, easy machen. Charaktere comic-mässig, alles andere realistisch. Warte, bist du nicht von da? Ja, und darum weiß ich auch, Aber die zusätzlichen Sachen gefallen mir. Sicher nichts Gutes. Rydell, du hast immer gesagt, dass ich Leute gut einschätzen kann. Das habe ich nie gesagt. Was? Traust du mir nicht? Gewinnt einfach, okay? Natürlich! Ich meine das ernst. Nicht nur reden, sondern gewinnen. Ja. Lass uns loslegen. Denn heute Nacht geht es um alles. Sie braucht nur noch einen Namen. Können wir einen Namen geben? Oh, können wir einen Namen geben? Please. Please. Sis, ja, wir können wirklich einen Namen geben. Oh, das finde ich aber mega gut. Das finde ich echt gut. Da muss ein bisschen mühsam, was ich mit dem Controller muss eintippen. Also jetzt löschen wir da zuerst mal raus. Also Riddell ist gar nicht der Name, den ich will. Aber Chat, ihr müsst entscheiden. Ihr müsst entscheiden, also ich könnte mir Vorschläge geben und ich wähle dann aus. So machen wir es. Also was ich einfach sehe, ist Sissi. Pflasterli. Sissi Pflasterli. Mario Kart. Ist gleich recht gewagt damit, das ist aber schon so. Auch mit den Charakteren finde ich, einheitlich wäre es geiler. Aber hast du 300 verschiedene Stile in diesem Game, ja. Mir persönlich würde es auch besser gefallen, wenn einfach gar kein Comic-Stil drin ist. Aber mit den Charakteren könnte ich noch easy leben. Ja, aber ich schaue nachher noch schnell in die Einstellung, was man überhaupt ändern kann. Rosti, Treuster, Bootmobile. Sehr gut. Strottinett. Come 69 Round. Das ist auch speziell. Ja, also ich muss ganz ehrlich sagen, Sissi gefällt mir einfach wirklich gut. WLAN, also jetzt, ihr könnt noch Vorschläge reinschreiben, aber bis jetzt ist für mich Sissi. He? Sissi ist der Gewinner. Das ist einfach so. Ja, es passt einfach wirklich gut. Wie hat. Oh nein, jetzt fällt mir gerade ein. Eleanor, he? Bei 60 Seconds mit. Ich glaub, so hat der Film geheißen, mit dem Nicolas Cage. Das Auto hat, glaube ich, Eleanor geheißen. Franz! Hey, das ist perfekt. Sissi und Franz. Rennschneck. Ja, ich nehme Sissi. He. Ich nehme Sissi und wenn wir noch das nächste Auto bekommen heute oder so einmal, dann gibt es noch mal eine Chance. Sissi! Geil! Echt gut. Wie sieht's jetzt mit meiner Gehaltserhöhung aus? Oh, jetzt reden wir schon über den Lohn. Vielleicht. Tigerchen, okay, nice. Schau so richtig durch. Demnächst bringen ein paar neue Kunden ihre Autos vorbei, wenn du es genau wissen willst. Die wollen diese gewisse Rydell-Magie. Die Jasmine-Magie. Die Werkstatt-Magie, ja? Ganz genau. Okay, Spielen, Wagen, Charakter. Also wir schauen schnell, was können wir da denn machen? Style. Können wir dort den Stil noch... Uiuiui, Moment. Holy shit. Ja, natürlich haben wir keine 11'000 Führung. Da müssen wir uns alles noch verdienen, aber holy moly. Wir machen schnell Vorschau und so. He? Jetzt sind schon noch nice Sachen dabei. Holy shit. What the hell? Schaut euch da mal an. Hey. What? Mit dem Ding können wir nachher in die Zukunft reisen. Hey. Mit 88 Meilen pro Stunde in die Zukunft. Karosserieteile. Die Räder. Wow, da können wir ja wirklich. What? Okay, also das Customizen ist auf den ersten Blick haben wir schon mal sehr, sehr nice. He? Muss aber ja auch schon fast dazugehören. Also wäre das nicht, würde es mich ein bisschen verwundern. Reifen, wir haben leider kein Geld. Wir schauen noch schnell, was können wir denn da noch machen? Hinterräder, Nummernschild, ja, das haben wir vorhin schon gesehen. Okay, wir können wir vielleicht dann auch irgendwann mal, wenn wir ein bisschen Geld haben, da etwas Neues machen. Ne, Flöru! Geilo Need for Speed! Ja, Flöru, wir haben ja erst gerade angefangen. Also erstens mal, für mich sind Racing Games nicht, aber es macht mir so weit Spass. Du kannst viel customizen, du kannst einen Charakter erstellen am Anfang, du kannst im Namen ein Auto geben, genau. Im Auto einen Namen geben, wie du siehst, Sissi. Was wir vorhin so ein bisschen kritisiert haben, ist der Grafikstil, vor allem der Comic-Teil des Grafikstil. Charaktere stören mich eher weniger, aber so ein bisschen die Raucheffekte, die dann comicmässig sind, ist nicht so meins. Flöru, geht's dir gut? Schön, dass du da bist. Ey. Übrigens, Ausrufezeichen Giveaway, ja, du hast schon mitgemacht, sehr gut. 2 Stunden Streamzeit mit Haar- und Autofahrt bearbeiten verbraucht und keine einzige Runde zu. So wird es enden. Das Kombi hat ja mal gar nicht so schlecht ausgesehen, to be honest. Customizing ist das, was mich im Underground immer am geilsten hat gedacht. Ich habe wirklich schon ewig kein Need for Speed mehr gezockt. Und die, die ich noch gezockt habe, das sind die auf der PS1 gewesen. Die hast du noch gar nicht so gross können customizen. Aber ich finde es eben schon auch geil, dass man da machen kann und ja, dass es auch so geil aussieht dann. Ach, easy. Ja, nein, aber hey. Auf meinem Channel gehört, ist das das Motto. Eventuell auch mal Gameplay ist bei meinem Channel tatsächlich immer das Motto. True, das ist eigentlich ein Tuning-Spiel mit Rennparts, ja voll. Es gibt kein Need for Speed, das geiler war und eine bessere Story hatte als Most Wanted. Aber ich glaube, das habe ich auch noch gespielt. Auf welcher Konsolengeneration ist das rausgekommen? Zum Muku? Oder hat es nicht mal ein Remake gegeben? Das ist natürlich auch möglich. He? Story oder wegen dem E46? Ah. Okay, Most Wanted ist nachher gekommen. Okay, PS2 hat ein Remake gegeben. Ich glaube, Most Wanted habe ich aber auch noch gespielt. Also wir haben schon gesehen, wir haben kein Geld. Wir schauen uns das nochmal an, wenn wir Geld haben. Wir können dann Lackierung und Folie, Fahreffekt. Wait a second, ist das aber jetzt da, was ich meine? Schau, was? Was ist das? Was ist denn das? Wo steht der Fahreffekt? Aber das ist einfach, das sind Sounds, oder was? Kommen wir nicht raus. Kommen wir nicht raus. Aber das ist auch an Herausforderungen gebunden. Ah, okay, da haben wir jetzt, hä? Da haben wir's. Fahreffekte verändern, was du um dein Auto herum siehst, wenn du zum Beispiel driftest, eine Kollision verursachst oder Nitro einsetzt. Bitte beachte, die Tags, die du auswählst, gelten für alle deine Wagen. Ja, da haben wir jetzt genau den Comic-Stil. Hä? Und ich glaube, wir haben auch nichts anderes. Wir können nicht einfach wählen, nix. Ja, okay, interesting. Mal schnell schauen, was wir hier haben. Ja, das gefällt mir halt schon nicht so wirklich. Aber wir müssen irgendetwas wählen. Hm? Darum nehme ich jetzt. Ich nehme das. Nein, ich nehme das. Need for Speed Underground damals gezockt. Okay, Melan. Und sonst, Melan, auch andere Racing Games gezockt? Oder eher auch so einfach Need for Speed, weil es halt so, eben, ist halt ein bisschen Arcade. Und mit Simulationen kann ich einfach gar nicht anfangen. Remake war für nichts. BMW war kacke, im Endboss Mustang war geil. My mind cannot change. Naschi! Hoi Naschi, schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Genau, mach auch noch mit. Genau. Sehr gut, sehr gut. Also wir haben jetzt hier mal Purple Haze ausgewählt. Das ist so viel, was wir hier machen kann. Aber das kostet halt auch wieder Geld. Neon, hä? Irgendeinisch. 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 Leuchtet da unsere Karre. Ja. Aber da müssen wir auch zuerst noch ein bisschen Geld machen. Luftfederung. Ui. Okay. Auspuffs. What? Mach mal Vorschau. Motor starten. Oh. Das ist so ein bisschen aggressiver, oder? Wow, dezent. Was ist denn? Ja, I don't know. Da irgendjemand mit rein. Es gibt noch Soundpacks. Ah, das ist da. Jetzt komme ich raus. Wie tönt das Zeug? Holy! Wow! Ist halt super unrealistisch, aber ich finde es halt irgendwie schon noch geil. Aber da müssen wir Herausforderungen machen. Ja, wo bin ich jetzt? Ja, das ist jetzt so, wie es ist. Man kann da noch den Sound einstellen, auf jeden Fall. Mir geht's immer gut, wenn ich dich sehe. Naschi? Ah. Ja, gleichfalls, gleichfalls. Musst mal bei mir kommen, F1 spielen in meinem Rennsimulator. Ich finde das sicher, also das ist ja sicher geil. Ja. Es ist sicher ein geiles Erlebnis, wenn du wirklich so einen Rennsitz hast, irgendwie, keine Ahnung, drei Monitore oder whatever. Am besten bewegt sich noch alles nachher. Das ist schon nice. Aber das ist jetzt auch nicht so meins. Ja. Wenn ich rennen fahren will, gehe ich einfach, gehe ich da mit meinem echten Auto rennen fahren. Nein, sag ich. Gehe umrasen. Underground 2 Most Wanted und dann war Schluss mit der Reihe. Okay. Rivals. Oh, Rivals ist auch noch rausgekommen. True. Habe ich auch nie gesagt. Ja, Überladung sind Klöpfer. Aber ich habe irgendwie wirklich keinen Unterschied gehört, ehrlich gesagt. Also es hat eigentlich mehr geklopft. He? Es hat ein bisschen häufiger geklopft. Wenn der Troy will Rennen fahren geht er in die 30er-Zone. Bei der Schule. Ja, da kostet viel. Hey. Da kostet viel. Wenn es dich verwünscht. Ja, nein, wir halten uns natürlich an die Verkehrsregeln, lieber Chat. Ja, logischerweise. Nicht in diesem Spiel, logischerweise. Gut, ja, ich glaube, wir gehen da mal, den Charakter müssen wir nicht weiter anschauen. Was ich noch schnell mache, das wollte ich noch schauen, die Einstellungen prüfen. Und zwar Grafik. Ja, es ist wirklich. Man kann dort halt die verschiedenen Presets wählen, welche Farbe soll der Rauch haben. Und wenn ich mir das so anschaue, kann man nicht irgendwie sagen, hey, ich will da den Comic-Stil irgendwie weg haben. Kann man nicht. So, wir gehen auf Spielen. He? Wir machen da noch ein bisschen Spielen. Das Giveaway sollte übrigens sicher noch mehr als eine halbe Stunde laufen. Also er hat noch ein bisschen Zeit. Ich sehe jetzt leider den Countdown nicht, aber ich könnte es endlich schnell aufmachen, damit ich euch da auf dem Laufenden kann behalten kann. Also, ja, fast noch eine Stunde. Fast noch eine Stunde. 53 Minuten läuft das Giveaway. Also easy peasy. So, dies ist die Karte. Wähle dein Ziel aus, um eine Strecke festzulegen, bevor du die Garage verlässt. Du kannst die Karte in der Welt jederzeit öffnen, indem du drückst. Okay. Das hier ist ein Treffpunkt. Hier startest du das Rennen während Events und verdienst Geld. Unter dem Treffpunkt sind all die heute verfügbaren Events aufgeführt. Wähle diesen Treffpunkt, um die heutigen Events anzusehen. Wähle eins aus, bevor du losfährst. Also gut, machen wir das. Events ansehen. Belohnung 3000 Dollar. Hä? Fahndungsstufenerhöhung. Ein halbes Flämmchen. Okay, also wenn ich Erster werde, bekomme ich 3000. Schwierig, ja? Schwierig, geringes Risiko, aber ja, machen wir das mal. Machen wir das mal. 383 Punkte. Holy moly. Ja, 22 Punkte übrigens kostet ein Ticket. Ihr könnt maximal zwei kaufen. Das heisst, wenn ihr 44 Punkte habt, dann könnt ihr zwei Tickets kaufen. Dann habt ihr die besten Chancen. Der Fleur muss einfach gerade wieder, er muss halt flexen, oder? Oh, ich muss da auf Weiterklicken. Drücke X, wenn die Burst Nitro Anzeige aufleuchtet, um einen starken Beschleunigungsschub auszulösen. Also wenn da das Krönchen drauf ist, oder was? Let's try this, oder? Let's try this. Hey Rydell. Hey, Kiddo. So, also wir fahren mit unserer Sissi los. Gerade erst los, also Jetzt muss ich entspannt. Noch schnell Hey Rydell, kennst du einen Ort, wo man in den Heights Chillen schnell, ich muss rasch schauen. Ich hab gesagt, nicht in die Heights. Okay, Alles was kann ich da Arschlöcher da. Machen? Alles klar. Wir suchen uns einfach was, wenn wir da sind. Vielleicht braten wir uns ein Steak über einer brennenden Mülltonne. Hey, Sie macht Witze. Machst du doch, oder, Jess? Na klar, total. Also, ist denn da für einer hier? Jo, unser erstes Rennen. Polizei! Bleib einfach locker, okay? Ah, Polizei, hä? Wo müssen wir durch? Als wüssten wir, was wir Sorry, sorry, ich muss auf die Karte schauen. Okay, ich meine, wir sind gut genug, richtig? Unsere Karre sollte unseren Ambitionen entsprechen. Sie sollte gut aussehen. Es geht um mehr als nur den Sieg. Hoffentlich blamieren wir uns nicht. Macht der Frau alles kaputt, hä? Weiß, was läuft. Ja, die Effekt, die Effekt, hey. Ist da wieder eine Polizei unterwegs? Ja, gut. Ich glaube, wir dürfen auch nicht in die reinfahren. Die interessiert es nicht, wenn wir da mit 200 km/h durch die City düsen, oder? Jetzt schnell ein bisschen leisiger machen. Okay, oh, was haben wir da, was haben wir da? Ja, schnell kaputt machen, ja. Let's go. Dunkelheit. Sonst sind bei diesen Treffen nie so viele Leute. Du solltest jetzt besser voll konzentriert sein. Okay. Ich bin nervös. Also, Event, hä? Auswählen. Ja, das haben wir vorhin schon ausgewählt, oder? Schnell einen Schluck Kaffee nehmen. Ja, es ist nicht günstig, Herr Milan. Es ist definitiv nicht günstig. Und da schnell ein bisschen Musik für uns rein. Es läuft halt gerade nicht viel Musik bei mir da. Es ist ein bisschen zu laut, I'm sorry. Wo ist meine Musik? Ich brauche da geile Musik für da. Ja, okay, das langt. Los geht's! Oh shit! Was? Ich spüre den Druck. Dann halt dich fest. Willkommen Du spürst den Druck. Ui. Einschnallen. Ich pack das. Ja, die anderen haben. Oh! Das wirklich gerade? Holy ja, ich spüre mein Lenkrad gerade nicht. Hä? Okay, also mit dem Driften muss ich auch noch ein bisschen warm werden. Aber es ist eigentlich so ein bisschen, es ist recht easy gemacht. Hey, Moment mal. Also sehr benutzerfreundliches Driften grundsätzlich. Ich bin froh, mit dir im Wagen zu sitzen. Das ist schon lange fällig. Aber sag das Rydell nicht. Was sagen? Genau das wollte Also, die Frage ist, hä? Oh, schaffe ich so einen ersten Platz? Haben wir schon ein bisschen Nitro? Oh shit! Das ist sicher auch das Tutorial-Rennen, oder? Wo noch einfach ist. Das Leveldesign finde ich Oh shit! Finde ich grundsätzlich auch recht schön. Ich kann mich gerade nicht so gross darauf konzentrieren, to be honest. Nicht, weil du besser bist. Okay, let's go, let's go, let's go. Ist das Ziel? Noch schnell einen Nitro reinhauen, oder? Haha! Okay, also da habe ich jetzt nicht mehr steuern können, einfach, dass es gesagt ist. Einfach schnell ins Kraut raus. Die Wand rein. Die hast du ja nachher eben auch 5 bis 7 Jahre. Ich habe gerade letztens gelesen, irgendwie so einen Bericht so von wegen, ja, wenn kommt PS6 raus und irgendwie ist ja Sony irgendwie schon am Planen, I don't know, ich weiss nicht, Was da Quellen sind von dem Beitrag, den ich gelesen habe. Aber anscheinend geht es noch viele Jahre. Also ich glaube, ab jetzt noch irgendwie mindestens 3 Jahre, bis ein PS6 würde rauskommen. Oder sogar mehr. Bin mir jetzt auch nicht sicher. Aber ja, es stimmt in dem Sinn, was der Muck geschrieben hat. Ist dein Abo ausgelaufen? Okay. Meine PS4 ist jetzt 4 Jahre alt und läuft noch. Wenn die nicht mehr will, kann man es sich überlegen. Ja, true. Es gibt halt immer so wieder Titel, oder so Exklusivtitel. Ist dann halt, ich kaufe die hure Konsole auch einfach nur wegen den Exklusivspielen. Gut, ich muss auch ganz ehrlich sein, wieso habe ich jetzt PS5 gekauft? Erstens, weil sie mal verfügbar war und ich mir eine habe schnappen. Aber auch, ich glaube, ich habe mich vor allem aufgeregt über so 30 FPS. Zum Beispiel bei God of War auf der PS4 hast du auch nur 30 FPS. Und das stört mich enorm. Also dort muss ich einfach auch schon mehr Leistung haben, damit der Spielspaß rum ist. Und jetzt gerade bei Racing Games wäre 30 FPS so. Ich weiß gar nicht, ob es das überhaupt gibt, aber da wäre ja wirklich zu wenig da. Was, da kann man Auto fahren? 9-1 Gaming, grüezi, schön bist du da. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Ich fühle mich fast ein bisschen schlecht, wenn ich das frage, nachdem ich am Montag das PC-Case bei euch gewonnen habe. Aber gibt es mal Steam-Keys zu gönnen, statt gang nur PS5-Keys? Dort habe ich leider den Überblick nicht. Ich kann mir das sehr gut vorstellen. Also, aber ich kann es wie jetzt auch nicht, ich kann nicht sagen, was denn das Nächste wäre oder wenn dann so ein Steam Key kommt. Aber ich bin mir ziemlich sicher, dass es auch mal einen Steam Key wird geben. Also würde mich jetzt enorm verwundern, wenn es nicht so ist. Ich bin dort leider nicht so im Lead, was das anbelangt, oder ich sehe dort nicht so gross rein. Dort wüsste vielleicht Steffi besser Bescheid. Ja, Muck, das stimmt auch wieder. Massi, grüezi! Massi, das Giveaway ist am Laufen. Massi, hä? FYI, wie geht's dir, Massi? Alles gut? Das werden wir sehen, im neuen Jahr werden wir uns mit dieser Frage beschäftigen. Okay, nicht der Nico ist ja noch da, er weiß vielleicht auch schon besser Bescheid als ich. Genau, dann schauen wir das im neuen Jahr an, lieber Chat. Wegen Steam Keys und so ab und zu mal vielleicht. Wegen dir habe ich jetzt müssen 13.900 gehabt. What? Wegen mir? Weil ich einen 13900 gekauft habe. He? Ich bin zufrieden. Aber ich habe keinen 4090er. Ich habe keinen 4090er. 2 bis 3 Jahre warten, dann kommen sie auch auf PC. Ja, das ist auch wieder wahr. Ja. 2 bis 3 Jahre ist viel. Assassin's Creed, ja, Melan, ist aber auch geil. Wir brauchen einfach Ausreden für die teure Hardware. Es ist halt schon so, gell? Massi, nein! Nico schreibt, nein, Massi, nein! Ja, ist ein Running Gag. Der Massi hat, glaube, also nicht nur bei uns, aber ich glaube, der Massi hat auch sehr viel Glück bei Giveaways. Er hat bei mir auf meinem Channel letztes Mal Glück gehabt. He? GG Massi. Viel Spaß mit dem Spiel. Nein, lieber Chat, ist noch nicht vorbei. Ja, wir ziehen den Gewinner dann noch. Vielleicht ist es der Massi. Muss auch jemandem die Schuld geben, zufrieden bis auf die 16-Pin-Stecker. Ja. Er muss auch schauen, dass der Stecker gut drinnen ist. He? Dreimal schauen, dass der ganz eingesteckt ist. Weil sonst fängt es an zu brennen. So, Mucku. Ich bin überhaupt nicht. Ich muss mal schnell schauen, was ich da mein Geld bekomme. Das ist das Wichtigste. Wir wollen jetzt hier Geld. Ja? Was ist das? Fahndungsstufe sind wir jetzt einen halben rauf. He? Streifenwagen aktiv, verfolgt ist nicht. Ah, okay, alles klar. Also je mehr Rennen das wir machen, desto weiter auf steigt es. Vielleicht sinkt es auch irgendwann wieder. Man weiß es noch nicht so genau. Was ich auch wollte sagen zum Thema. Das ist, weil die da am Schluss einfach nicht in die Wand reingefahren sind. Oder? Da hat Style gefehlt, weißt du? Harry Potter ist nicht so mein Ding. Aber es würde mich ohne Scheiß eben gleich noch reizen. Ja. Auf diesem Channel überlasse ich das jemand anderem, wahrscheinlich der Steffi, sie ist Hardcore-Fan. Das Übliche. Aber ich werde es vielleicht auch mal anzocken. I don't know. Ich werde zuerst mal ein bisschen zuschauen und dann anzocken. Veranstaltest? Ich habe nicht vor, ewig in der Werkstatt zu sein, weißt du? Du bist dir am Überlegen, der 9900, also das wär mein altes System sonst. Oh, daran zweifle ich. Mein altes System. Style hast. So, jetzt muss ich mal schnell schauen, wie können wir. Okay, gut. Wo müssen wir hin? Auch mal schnell in die Garage. In die Garage zurück. Bürgermeisterin Ein bisschen Geld ausgeben. unterstützt den Wiederaufbau von Lakeshore. Denn eine Stadt ist nur so stark wie ihr Fundament. Was war jetzt das gewesen? Die Polizei verfolgt mich Fundament. bei Sichtkontakt. Das ist aber eigentlich schon heftig, oder? Einen Firmensitz nach dem anderen. Oh, hi! Okay, sie hat mich nicht gesehen. Okay, dann ist das, glaube ich, noch nicht. Fehlt. Muss man schnell schauen, ob ich da wirklich. Ich fahre mal so um. Wo ist. Sorry! Wo geht's hier rein? Ich bin noch nicht schlüssig, welche Kameraperspektive das die beste ist. So, aufmachen bitte. Tritt die Garage, um die aktuelle Sitzung zu beenden und dein Geld. Ja, das ist schon gut, das ist schon gut, oder? Arti, grüezi! Schön, dass du da bist. Wie geht's dir, Arti? Nein, jetzt nicht. Gell, Cockpit-Kamera. Wo man noch so. Das wäre richtig gut. Also habe ich jetzt nicht gesehen. Ich habe alles einmal durchgeschaltet. Ja, try again mal und check mir die CPU. Ein Sechster. Hey, ohne Scheiß. Die 6700er habe ich auch noch gehabt. Die habe ich gestern habe ich die entsorgt. Nein, und meine 9900K hockt jetzt in einem neuen Case. Und ich werde aber dann mal irgendwie so ein bisschen versuchen, Dual-PC, Streaming, Setup. Aber nur so ein bisschen versuchen und umspielen. He? Eigentlich habe ich es nicht nötig, aber was ich will sagen, mein altes System ist immer noch im Einsatz. Aber sie verfolgen mich noch nicht bei Sichtkontakt. Gut, Zomoku hat eben mitgelesen. Merci. Aber hat dann Video keinen Bock gehabt, zum Brack.ch mit einer 4000er Karte beliefern. Ich habe schon länger nicht mehr geschaut. Ich weiß nicht, wie die Lagerbestände sind. Ich meinte, es hat 4000er Karten, oder nicht? Geht besser? Okay, Arti, freut mich doch. Vega 64 GPU. Vega 64, gell? Riva TNT 2. Hä? Wenn wir tauschen, Vega 64 gegen Riva TNT 2. Also meine Voodoo 4 bekommst du nicht. Hä? Meine Voodoo 4 gebe ich nicht an. Ist viel zu gut. Ah, massig, kein Problem. Ist es angekommen? Sehr nice, sehr nice. Gut, 3000 nehmen wir. Und es ist Nacht. Schön visuell dargestellt, dass Nacht geworden ist. Jetzt können wir da mal schnell die ersten Anpassungen machen. Die Fahrerei war auch nicht schlecht. Ihr zwei scheint gut zu harmonieren. Ach ja, hast du die neuen Autos draußen gesehen? Eins davon soll morgen zum Kunden zurück und es braucht noch ein wenig Jasmine-Magie. Cool. Ist das jetzt noch der Werkstattsimulator, wo wir können spielen können? Das tönt fast so, oder? Vega 64 ist nicht so alt. Ich weiß es aber gar nicht. Es tönt einfach alt. Wie alt ist denn die Vega 64? Macht dann noch eine Story an, massig cool, da freue ich mich drauf. Also was wir jetzt zuerst mal machen wollen, ist schauen, was wir jetzt hier für 3000 Dollar machen können. Lackierung und Folie, das haben wir noch gar noch nicht angeschaut. Es wäre ja schon noch geil, ja, muss ich ganz ehrlich sein, wenn wir hier eine geile Farbe könnten drauf machen könnten. Wie viel kostet mich das? Wie viel kostet mich das? Okay. Mattes Carbon. Das ist wahrscheinlich nicht günstig, oder? Ich würde gerne noch einen Preis sehen. Also ich bin ja, ich stehe halt einfach auf schwarz. Ich stehe halt auf schwarz, aber dann am besten einfach auch noch matt schwarz, oder? Metallic Seitenmatt. Aber okay, da können wir noch feine Einstellungen machen. Oh. Gebürstetes Metall. Oh, da kann man so richtig viel einstellen. What the hell? Schmiedekarbon. Wow! Das ist auch sehr speziell. Also, ist nicht so meins, aber ich finde es sehr speziell. Moment, jetzt mal schnell. Ich werde eigentlich einfach schnell schauen, wie teuer das ist. Metallic. Nehmen wir jetzt mal das Einfarbige. Aha, okay, man sieht es ein bisschen. Matt. Kostet mich das nicht? Kostet mich das nicht? What? Ich lese schnell den Chat. Ah, okay, das ist ja wirklich nicht so alt. Wenn es 1070er, 1080er Generator so Zeit ist. Okay. Ja, da bin ich noch ein bisschen weiter zurück mit meiner Voodoo und der Riva TNT. Da würde ich einen guten Deal machen. He? Ja, 4080 hat's, das habe ich, glaube ich, letzte Mal einmal gesehen, per Zufall. Sissi, oh, sie heisst ja Sissi. Wähle eine Farbe, Copy-Paste Microsoft Word-Tabelle. Matt schwarz for the win. Ja, aber es heisst, sie heisst halt schon Sissi. Aber ich glaube, nein, wir machen da schon matt schwarz. Wir machen da schon matt schwarz. Haben wir da noch so ein Rot drin? Also wir probieren jetzt das auch mal, ja, anwenden. Und ich habe immer noch 3000, also das kostet mich nichts. Das ist ja schon mal sehr gut. Das ist schon mal sehr gut. Folie. Oh, wait. Ah, das ist... Aha. Wie sieht denn das aus? Ah, jetzt kommen wir dieser Sache näher. Ja, jetzt genau da, wo ich gerne möchte. Lieber Chat, es ist halt matt schwarz. Das ist mal das Erste. Jetzt muss da noch so ein Totenkopf auf die Motorhaube. Nein, nicht so Tribals. Das ist von vorgestern Tribals. Rette mit Pfeilen. Okay, also es hat definitiv viel Auswahl, he? Aber nicht da, wo ich gerne will. Da haben wir Text, Zeugs. 69. Es hat noch 69. Das Geräusch müsst ihr euch jetzt schnell vorstellen. 69er Lager. Wenn es heute ja. So eine Flamme ist natürlich auch nice. Also, wenn wir einen Totenkopf. Da so eine Jason-Maske, oder? Wenn wir einen Totenkopf haben. Da hat es überall die Jason-Maske. Also, es ist eigentlich eine Hockey-Maske. Vielleicht ist es auch die Jason-Maske. Aber wir haben keinen Totenkopf. Was ist denn hier los? Oh, wait! Da sind wir in der richtigen Region. Was ist denn da? Ist denn das unterteilt? Kommt da niemand raus, oder? Aber da sind wir schon mal nicht schlecht. Aha. Ich finde es ein bisschen unübersichtlich, muss ich ganz ehrlich sagen. Das ist fast ein bisschen too much. Okay. Come on, Spiel. Enttäusch mich jetzt nicht, Spiel. Habe ich schon verpasst? Okay, das wäre mal, das sind übrigens 50% von meinen Gains sind da. Oh! Okay, volle Punktzahl, liebes Spiel, volle Punktzahl. Hä? Die Schweiz ist vertreten und es ist auch in der richtigen Form vertreten. Ja, das einzige Land, das von der Form her einfach nochmal Spezialwünsche hatte. Sogar quadratisch. Hä? Hey, gut. Jetzt muss ich aber gleich schnell schauen. Jetzt pappen wir das hier schnell drauf, oder? Ja, jetzt kann ich natürlich nur oben und hinten kann ich auch. Kann ich das jetzt auch zentrieren? Ja, schon zentrieren ist halt nichts und so. Wenn wir es halt eyeballen. Ist das in der Mitte? Machen wir da hinten drauf, machen wir da, hä? Und dann möchte ich endlich noch schnell, eben da, schnell einen Totenkopf haben. Was haben wir da noch gehabt überhaupt? Jetzt haben wir mal ganz spezielle Sachen. Also, wir gehen zurück zu dem. Langt das als... Ich finde das eigentlich fast noch geiler. Ich finde das wirklich fast noch geiler. Wo ist es denn jetzt? Oder? Jetzt möchte ich es noch grösser machen. Skalieren. Ui! Also, let's go. Let's go, let's go. Ich finde es aber schon noch geil. Das finde ich schon noch recht nice. Sissi in Schwarz mit einem Totenkopf vor drauf passend. Und unter einer Schweizer Flagge hinten. Nach dem 6-1 gestern. Ich verfolge es im Fall gar nicht mit. Es war 6-1. Ah, geil. Sheldon Cooper Fun with Flags. Es gibt nur zwei Fahnen, die quadratisch. Ah, das, oh shit. Da weiss ich nicht. Da weiss ich. Ich habe gar nicht gewusst, dass es nochmal eine gibt, die quadratisch ist. Muck. Ja, Chat, ihr dürft da mitmachen beim wie sagt man das? Rätsel mit Muck. Nee, Bau. Von Gugli! Grüezi, hi, geht's dir gut? Fahren mal, ja! Oh, Vatikan, schon! Sieht jetzt ein bisschen als wäre es im Köln. Ah, sieht das auch so aus? Weiß gar nicht. Aber das machen wir jetzt drauf. He? Machen wir drauf. Let's go. Nochmal schnell anschauen. Lieber Chat, das ist jetzt einfach so. He? Das nehmen wir jetzt so. Wir müssen noch andere Sachen machen. Okay, es ist gespeichert. Oder? Ich werde nur schnell schauen. Da können wir auch Zeug, da können wir genau das Gleiche drauf machen. Okay, man kann auf die Scheiben irgendetwas drauf machen. He? Wir sind aber jetzt matt schwarz unterwegs. Frei als Land, ja, geil. Folienkunst, okay, Trophäe erhalten. Let's go. Jetzt. Nur noch schnell etwas schauen. Können wir bei der Karosserie. Das Bodykit ist definitiv zu teuer, hä? Ich glaube, wir verdienen uns zuerst noch ein bisschen Geld. Jetzt mit der Schweizer Flagge drauf gehen wir weiter. Wir gehen ein bisschen racen. Ich schaue schnell, wie lange das Giveaway noch läuft. 28 Minuten. Haben wir noch Zeit für das Ausrufezeichen Giveaway zum Mitmachen mit Ausrufezeichen Win. Maximal 2 Tickets. Zu gewinnen gibt es PS5 Key vom Need for Speed Unbound. Jetzt wollte ich Underground sagen. Hells Angels. Ja, so cool, das ist es so. Ich gebe es zu. 1,5 Stunden, ein Rennen gefahren. Und jetzt lese ich wieder den Chat, oder? Viel Spaß im Sommer mit den Pollen. Ui. Oh ja, das stimmt. Das ist halt ein bisschen der Nachteil. Und im Sommer wärmt, das ist ein Ofen nachher. Das ist ein Ofen. Sammy, grüezi, schön bist du da. Wie geht's dir, Sammy? Und Nick, grüezi wohl, schön, dass ihr da sind. Wie geht's euch? Was haben wir denn da? Genau, Giveaway, PS5 Key Need for Speed Unbound. PS5, wir müssen PS5 haben, ganz wichtig. Hören. Der Massi macht schon mit. Er ist schon dabei. Wir sehen, ah, Somoko, das nette Wort. He? Danke für die netten Worte. Aber wir gehen jetzt gleich noch ein bisschen racen. Oh, das habe ich nicht gelesen. Aber deine Verhandlungsstufe vom Tag wird übernommen. Daher, aha, okay. Daher musst du sie im Auge behalten und deine Sitzung sorgfältig planen. Also wir haben Tag und Nacht. Und in der Nacht haben wir immer noch die Fahndungsstufe vom Tag und nachher ist wahrscheinlich der Reset wieder. Wenn ich das richtig sehe. Wenn du nachts in die Garage zurückkehrst, wird deine Fahndungsstufe zurückgesetzt. Aber dann wird auch gleichzeitig wieder Tag. Ja, das ist der Grund. Also wir schauen mal, wir haben Events, Storm Drain, Treffpunkt, alle Events. Oh, 12'000 für den ersten Platz, let's go. Oder? Schaut mal. Start, aha. Da habe ich zu wenig Geld dafür, oder? Oder nicht? Sehe ich das jetzt falsch? Aha, wait a second. Ja, wir machen jetzt einfach. Let's go. Die Fahndungsstelle. Ja, das habe ich schon gelesen. Let's go. Okay, jetzt sind wir in der Nacht unterwegs. Jetzt können wir uns die Grafik noch in der Nacht berägen anschauen. Wir haben uns noch nicht aufgegeben. Wenn wir in den Abendnachrichten auftauchen, rastet Rydell aus. Hey, wäre doch gute PR für die Werkstatt. Und was steht jetzt bei dir an? Es gibt sicher noch ein bisschen Polizei-Action irgendwann, oder? Nein, nach Rydells. Du kannst dort nicht ewig arbeiten. Ich hab nie drüber nachgedacht. Ich wollte nur aus dem Pflegesystem Schön, raus. also berägen, hä? Ist der Grip ein bisschen anders? Er war wirklich gut zu uns. Ja, das war er. Ehrlich gesagt, der stabilste Ort, an dem ich bisher war. Oh shit, Mann. Weiß nicht. Ist da Ein bisschen mehr driften, hä? Wir haben einen Ort. Einen guten Ort, an den wir gehören. Und wir haben einen Plan. Gewinnen. Oh, wir werden gewinnen. Ohne Gewinnen. Und Polizei. Hallo? Oh, shit. Ja. Hey Kiddo, ist Yaz da? Yo, was ist? Hast du meine Rohrzange gesehen? Die, die du immer Rory nennst? Genau, Rory. Wo ist sie? Die Rohrzange hat einen Namen, das ist auch nice. Habe ich danach gesehen. Da sehe ich immer. Vergiss es. Wo war sie? Let's go. Du weißt, dass wir nicht in jedes Event reinkommen, oder? Für die ganz großen Rennen fehlt uns die Kohle. Oh, Milan, danke. So, Rivalen. Oh, da können wir uns die Rivalen anschauen. Der Rüdiger. Ja, den sehe ich wieder, oder? Der Rüdiger. Also, ich habe gehofft, dass ich eben nicht dem Rüdiger begegne. 22, Deutsch. Jetzt frage ich mich gerade, ist er, wenn man jetzt das Game auf Englisch hat, heisst er dann auch Rüdiger und ist von Deutschland? Wahrscheinlich schon. Wir haben auch da, okay, Amerikaner, Harlow, der Varu von Australien, Puerto Ricanisch, der Chacha, geil. Obi, Maya, okay. Ui, ui. Eleonore. Okay, nice. Ja, liebe Rivalen, ihr werdet alle verlieren, ist ganz einfach. Aber schön haben wir uns schnell getroffen. Gehen wir racen. Und ich halt nicht genug Geld, darum müssen wir halt das Race machen, wo ich nur 6000 bekomme. Ah, das Nitro fällt sich schneller auf. Okay. Oh, ich habe mich gar nicht geachtet, ohne Scheiß. Ich sitze hier schön im Löb mit einem Kaffee trinken, versuche etwas zu... Okay. Aber hey, Sammy, dann viel Spass, hey, geniess es und so. Und oh, ich habe ein bisschen früher Gas gegeben. Und ich gehe dann auf Insta dann die Bilder wieder anschauen, hey, Sammy? Machen wir es so, machen wir es so. Oh mein Gott. Oh, ich muss rüber. Sorry, sorry, sorry. Hey, wo müssen wir durch? Ja. Oh Mann, da kriegt man ja fast Mitleid. Oh. Ich versuch's mal mit einem Manöver. So. Wow, okay. Let's go. Und los geht's! Also bis jetzt läuft es nicht schlecht, he? Läuft nicht schlecht. Oh, die Polizei ist da. Die Polizei ist hier. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Der Wagen ist hinüber. Oh shit. Wir wurden lahmgelegt. Aber wir sind immer noch auf dem dritten Platz, sehe ich das richtig? Also, ich versuche mein Bestes, ich versuche mein Bestes. Und fahre. Okay. Ich hab's gerade gejinxt. Ich lese schnell den Chat. Ich glaube, ich weiss nicht genau. Mit deinem Fahrstil am Lenkrad hättest du dir auch ein Zahngelenk gebrochen. Arme Sissi. Aber wir sind noch da, wir sind noch da. Die Polizei ist auch da. Und wir sind immer noch gut dabei. He? Also, alles easy peasy. He? Der erste, den holen wir uns schon, oder? Den holen wir uns schon. Die Ketten nehmen uns die Arbeit ab. Ich sollte auch nichts mehr sagen. Sie geben nicht auf! Zentrale, die Streife führt die Jagd an. Auf welchem Platz bin ich jetzt? Auf welchem Platz bin ich jetzt? Dritter. Das war schlecht. Erneut versuchen, oder? Erneut versuchen. Nein, da machen wir nochmal. Da machen wir nochmal. Let's go. He? Aber mit dem gebe ich mich nicht zufrieden. Uff. Ach gut, wieder repariert. Aber kann ich da jetzt die Rennen auch so manchmal versuchen, wie ich will? Der erzählen, er sagte, der erste holen wir uns schon noch. Tat er nicht. Er hat ihn nicht geholt. Genau so stelle ich mir da vor. Ja, da habe ich einfach auch noch nicht im Griff. He? Da sind alle schneller als ich am Anfang. Also, unser Ziel ist keine Crashes. Ich sage einfach nichts mehr, sonst fahre ich auch direkt rein. Hey, aus dem Weg, aus dem Weg, aus dem Weg. Ah, hast mich endlich eingeholt, was? Oh, ich weiß ja nicht, aber... Lass uns die schnell loswerden. Die Streife ist bereit, die Zielperson zu fassen. Was da gleich an dir vorbeirauscht, das bin ich. Da mit dem Nitro-Symbol, das habe ich einfach auch noch nicht so ganz begriffen. Da kommt ja manchmal, ich sollte mich vielleicht achten, wo ich durchfahre, kommt ja manchmal das Symbol. Aber ich kann mich doch nicht auf das achten, Mann. Beinahe Unfall, okay. Gehen wir schnell ein bisschen Nitro rein. Sie ist jetzt durch. Niemand überholt mich. Verdammt! Let's go. Let's go, let's go. Kein Crash machen, hä? Ja, das gefällt mir nicht so, der Comic-Stil, aber die Flügel sind jetzt irgendwie schon noch geil gewesen, hä? Die lassen nicht locker. Polizei, nein! Nein! Wird das Ziel kommen? Der Flug war viel zu kurz. Okay, let's go. Let's go! Number one! Ah, 5 Versuche. Okay, alles klar. Ja, sie sind cool und cringe gleichzeitig. Es ist eben schon so. Ja. Ja. Flügel, also ich finde es kreativ integriert, aber vom Stil her muss ich immer noch sagen, lieber kein Comic-Stil. Lieber keine Effekte. Ist noch schon ein bisschen nass gegeben, so muss der Kurve rauskommen. Hey, schaut es euch an. 6000 erster Platz. Ah, jetzt sehe ich es nach drei. Gut zu wissen. Gut zu wissen. Jetzt sind wir ja schon da. Können wir jetzt andere Rennen auch direkt machen? Haben Gesellschaft. Ja, beruhig dich mal schnell. Jetzt möchte ich da noch mal schnell schauen. Wir gehen einfach jetzt gerade noch mal da hin. Wir machen doch jetzt das andere Event auch noch, wo wir uns für 4000 einkaufen und 12.000 bekommen. Ich gebe euch noch schnell ein Update, was das Giveaway anbelangt. Ja. Für die, die noch am Punkt sammeln sind vielleicht. Ja, 22 Minuten. 22 Minuten und dann... Nein, sag ich. Ja, habe ich nicht gesagt. 15 Minuten. 15 Minuten. Ich muss immer F5 drücken, damit ich die aktuelle Zeit habe. 15 Minuten haben wir noch Zeit, um Punkte zu sammeln und dann mitmachen mit Ausrufezeichen Win, he, lieber Chat. Ja, dass man etwas Neues probiert, ja. Ich meine, es ist ja immer so, ja, probiert man etwas Neues, entweder kommt es gut an oder es ist halt so ein bisschen geteilte Meinung. Da ist es ja wahrscheinlich auch eher geteilt. Es gibt sicher auch die, die das cool finden. Aber schlussendlich, man muss es halt auch probieren. He? Man muss es halt auch probieren. Und das Gameplay, bis jetzt macht mir das Gameplay wirklich Spaß. Und das ist das Wichtige an einem Spiel. Gut, wir probieren jetzt das mal. Ja, haben wir es markiert. Gut. Gehen Sie weg. Bitte gehen Sie weg. Ich will an ein illegales Strassenrennen. Ich mache jetzt hier einen illegalen U-Turn. Bye. Und gerade nochmal. Muss ich dann auch die Polizei zuerst abhängen, damit ich dort beim Event teilnehmen kann? Da bin ich mir jetzt nicht so ganz sicher. Wir müssen uns von der Verfolgung zurückziehen. Fast abgehängt. Ja, wir haben es fast geschafft. He? Fast geschafft. Gut, und wir sind da. Uns hält niemand auf. Let's go. So, direkt zum nächsten Rennen. Freis, freis, freis. Ich hoffe, der Stream ist ab 18, wenn die Polizei so flucht. Das ist Polizei, hä? Tönt euch benehmen, Polizei. Wenn wir uns nochmal die Rivalen anschauen. Der Waru, oh, Waru, Judge, jetzt sind alle wieder dabei. Sind alle wieder dabei. Jetzt muss ich schnell schauen. Aha, da haben wir ihn. Da, ja. Er hat einfach da das Teil, oder, das wir auf der Motorhaube haben. Das ist wahr. So. Ja, das ist... Sie haben einfach... Es ist endlich ein Wunder, dass ich mit meinem... Gut, es ist ein Dodge Charger, hallo? Das ist so richtig, das ist Raw Power, die ich hier habe, oder? Alles andere, das ist ein Spielzeug, oder? Spielzeug! Sie hat aber eine Schweizer Flagge. Eleanor und Chacha sind Pack. Fleur. Viertelmeile geradeaus fahren, ja, es ist eben schon so. Darum komme ich eben nicht um die Kurven herum gescheit, oder? Ah, shit, ich habe mich wieder nicht geachtet. Da kann ich nicht. Da kann ich nicht. Ja, 5 Versuche, theoretisch. Aber easy, easy. Ja. Ja, da ein bisschen Schaden machen da. Hey, du bist gut. Oh, aber das ist eine gute Strecke. Oh. Grundsätzlich da für meinen Dodge Charger. Einfach geradeaus, oder? Du fährst echt beschissen. Tot! Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Windschatten, Windschatten. Ja, come on, ey. Ich kriege den Opfer das Zeich. Ja, das ist ein bisschen doof. He? Ein bisschen doof. Ja, ist ein bisschen in die Hose gegangen, leider. Das ist ja wirklich einfach mehr oder weniger alles geradeaus. Und mein Dodge Charger mag da nicht mithalten. Ich mag Herausforderungen. Oh! Ja, da kann ich gerade aufgeben. Da kann ich ja gerade aufgeben. Du siehst im Rückspiegel viel besser aus. Hab den Schlitten, Mann. Da habe ich nicht wirklich grosse Chancen. He? In diesem Spiel kommt es beim Handling, glaube ich, nicht so drauf an. Und die anderen wieder rauscrashen wie früher. Ich kann mich selber rauscrashen. Ich kann es versuchen. Ich habe das Gefühl, ich nehme ja dann auch Schaden. Mit Nitro reinfetzen. Hey Troy, ich wollte gerade Mario Kart 8 Deluxe spielen. Ah, Meloni, grüezi! Jetzt hast du gerade Mario Kart 8 Deluxe spielen und dann siehst du, als ich da bin mit Need for Speed. Dann hast du gedacht, okay, dann schauen wir lieber dazu. Geht's dir gut, Ameloni? Schön, dass du da bist. Ich werde dich natürlich nicht davon abhalten, Mario Kart zu spielen, gell? Meinst du, ich muss zuerst... Aber etwas Besseres als den vierten Platz bringen wir schon hin, oder? Bringen wir schon hin. Wir probieren es jetzt nochmal. Und dann nehmen wir dann halt die keine Ahnung, 8.000 oder 10.000, nehmen wir dann, aber wir probieren es jetzt nochmal. Und du machst jetzt beides gleichzeitig. Ui, das könnte ich nicht. Ich bin schon überfordert mit da den Karren steuern, schauen, dass ich nie reinfahre und noch auf die Map schauen. Gut, auf die Map muss ich jetzt hier nicht schauen, zum Glück. Suri, grüezi, schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Ja, okay. Schwach gewesen, he? Schwach. Also, was ja ist, Windschatten, he? Ist mal Nummer 1. Dann Gegenfahrbahn ist auch was. Und dann sammeln wir uns einfach da Nitro. Easy peasy, oder? Ganz einfach. Wo sammeln wir da Nitro? Ich sehe da kein Nitro. Wenn wir da so ein bisschen... Okay, da bringt alles nicht. Oh, ich habe ja Nitro, what the hell, okay. Habe ich nicht gesagt. Ich mag Herausforderungen. Es war schon voll gewesen. Es war schon voll gewesen und ich habe gedacht, es sei leer. Jetzt warten wir schnell, bis es voll ist. Ein Fehler und du bist erledigt. Streife führt die Verfolgung an. Also der da, der ist mühsam, der vor mir. Schwierig. Oh, ich hätte vielleicht auf der anderen Seite sollen bleiben. Wow! Nur ein Kratzer. Oh. Holy shit. Ja, aber der andere, ich habe keine Chance gegen den Dude. Keine Chance, aber der zweite nehmen wir. Da hat mir die dicken Balken angefüllt. Das ist das Problem, das ich ein bisschen habe. Überall noch hinschauen, Nitro und nicht keine Crashes machen. Ah, die blauen Bonis füllen der normal Nitro auf. Und die gelben wie beinahe Unfall füllen dir die fetten Balken auf. Holy shit. Aber lieber Chat, also 10'000. Die nehmen wir. Wir haben 4'000, wir bekommen 6'000 wieder. Das ist gut. Ja, da bin ich zufrieden. Da bin ich zufrieden. Gehen wir nämlich. Genau. Da gehen wir zurück in die Garage. Mit weiteren 6000 im Sack. Da können wir vielleicht etwas. Können wir irgendetwas machen. He? Genau. Da machen wir jetzt nach jedem Win machen wir eine Schweizer Flagge drauf. Eine zusätzliche. Liebe Polizei, ich muss schnell schauen, wo ich daheim bin. Ist das da ja, das ist mein Zuhause, da gehen wir jetzt hin. Aber wahrscheinlich komme ich nicht einfach in die Garage rein, wenn ich verfolgt werde. He? Ich glaube, wir sind die los. Das ist jetzt aber schnell gegangen. Wow! Das ist verkackt. Ja, ich müsste vielleicht auf der Map schauen, he, shit. Aber dann kommen wir schon noch davon. Ich weiß nicht, wie lange wir noch durchhalten können. Schnell die Ausfahrt nehmen. Zielperson ausfindig machen. Ziel ist entwischt. Okay, let's go. Die waren uns nie gewachsen. Let's go. Wo gehen wir hin? Da? Rydell hat mir gerade geschrieben. Was? Hat er Rory wieder verloren? Er hat die Schlüssel für die neuen Klientenwagen verloren. An Ich habe mich vorher nicht geachtet. Jetzt bei Sichtkontakt habe ich ein Problem, oder Chat? Jetzt ist es, glaube ich, soweit. Und darum habe ich jetzt auch die Sichtwinkel von der Polizei auf der Karte. Weiß nicht, ob ich schon. Oh mein Gott, ich habe es nicht im Griff. Ich habe zuerst gemeint, das haben sie vergessen. Aha, ich habe mich gerade gefragt, wieso sie keine Minimap sehen. Dass du keine Minimap siehst, aber... Ah, mein Gott, I'm so sorry, ja logisch. Ja. Ihr seht ja das gar nicht. Aber da, damit ihr das auch schnell einmal gesehen habt, das wäre die Minimap. Und dann seht ihr auch jetzt, da, wo ich gesagt habe, mit der Polizei. Weiß auch nicht. Zu allen großen Stadientouren, ausverkaufte Gigs, mich von Fans mit Trauben. Ich habe das Gefühl, das Giveaway ist jetzt irgendwann auch durch. Also denkt dran, wenn ihr noch mitmachen wollt, dann müsst ihr jetzt langsam mitmachen. Ich frage mich, ob ich mir sowas hier auch aufbauen kann. Das hast du schon. Und wir fahren es. Etwas Größeres als dieses Auto. Ich bin einfach froh, dass wir unser Ding machen. Ich arbeite gerne in der Werkstatt. Teile rausnehmen. Vorher haben wir die Polizei. Oh shit, hätte ich da raus müssen? Pizzanächte auf dem Sofa. Ich glaube, raus müssen. Weil der uns davon überzeugen will, dass die Spins diese Saison gewinnen. Ja, wer macht das nicht? Easy peasy, U-Turn auf der Autobahn. Ich habe es noch nicht ganz rausgefunden. Kein Grund zur Eile. Die Zukunft ist wie diese Straße. Hä? Was ist da die Idee? Sie liegt vor uns. Oh. Bäh. Das ist auch, also da mein Tamtam, ich weiss es nicht, aber ist geil. Ich versuche gerade etwas herauszufinden mit dem Gas geben. Kann ich da auch... Ich weiss nicht. Das Gefühl, geht da mal ein bisschen viel Gas auf einmal. Let's go. Ja, das machst du auch. Gell, das macht man doch einfach. Easy peasy. Drift Challenge bei dieser Ausfahrt. So, also, wir haben bekommen 15.000. Ah nein, wir haben insgesamt 15.200. Und es ist da um die Fahndungsstufe, es hat wieder auf 0 sein, richtig? Zurückgesetzt. He? Gut, jetzt gehe ich noch mal schnell. 2 Minuten steht bei mir, wahrscheinlich stimmt es nicht. Ja, nicht schlecht. Oh, 2 Minuten haben wir nicht. Filter entfernen, damit das Ding. Ausrufezeichen Win! Los, mach schon. Nee, braucht's doch nicht. Ich wäre glücklicher, wenn du einmal was ordentlich machen würdest. Ich musste 3 Autos abarbeiten. Das war viel schneller so. Wir werden ja sehen, was der Kunde sagt. Die Autos gehen heute zurück. Hol dir einen Kaffee. Du siehst Aber was jetzt halt einfach auch ist, Die ganze Nacht gearbeitet habe. wir können nur den Stil verändern. Um den Kopf frei zu bekommen. Wir können ja gar nicht, also ich weiss nicht, wir können ja gar nicht tunen. Aber sehe ich das jetzt falsch? Style, hä? Nur Aussehen. Sonst können wir nichts machen. Kommt das noch? Da muss ich ja noch kommen. Giveaway ist ja 1 Minute durch. Ah, kommt auch noch. Hä? Da kann ich da gehen. Da könnte ich jetzt noch mal schnell. Also eins mache ich schon noch. Eins mache ich schon noch. Man hat noch ein bisschen Zeit. Ich mache nachher auch Giveaway-Zeug noch schnell vor dem Rennen. Jetzt noch etwas, was ich kann machen in dieser einen Minute. Haben wir da schon aus... Nein, nicht ausgebaut. Was war es? Hupe? Oh, wait a second. Wait a second. Einfach 5000 haben wir. Einfach 5000 $ da ausgeben, damit es leuchtet. Das muss schon sein, oder? Das muss eben schon sein, oder? Ah, ich weiß es nicht. Aber das ist auch nur visuell. Also ich hätte jetzt so gesagt, dass da verändert sich doch etwas beim Handling, theoretisch. Aber wahrscheinlich ist es auch nur visuell. Hupe. Wie können wir die überhaupt auslösen? The hell? What? Ist das schon noch geil, hä? Die kostet 1000, Mann. Oh my God. Ah, das ist. Oh, das Giveaway ist beendet. Oh, wir können die Gewinner ziehen, lieber Chat. Kann man das? Ja, kann man. Flöru, das kann man Multiplayer spielen. Ja, und es hat mich sogar gefragt, ob ich Crossplay aktivieren will. Also auch dort, das kann ich bestätigen. Also nicht, zum Muku. Also es hat mich am Anfang wirklich gefragt, ob ich Crossplay aktivieren will. Oder habe ich es falsch gelesen? Kann man schnell schauen. Bevor ich jetzt Zeug mache, gehe ich schnell die Optionen rein. Online gehen? Nein, jetzt wollen wir gerade nicht online gehen. Ja, ist jetzt halt Spiel. Wo hat's mir. Irgendwann hat es mich das gefragt. Ja, da ist es einfach unten. Ja, schwierig, hä? Schwierig. Ich habe schon recht, oder, Zomoko? Ich glaube, ich habe recht. Also ich werde jetzt wirklich auch kein Seich erzählen. Nicht, dass sie es wegen mir kaufen, nachher ist kein Crossplay mehr. Vielleicht noch googlen. So, also lieber Chat. Machen schnell die Ziehung. Ziehung und nachher machen wir noch so Rennen. Wir haben noch ein bisschen Zeit. So, also. Sind ihr ready? Sind ihr ready? Ich mache Pick Winner. In 3, 2, 1. Pick Winner. Arti! Geil! Arti, du bist der glückliche Gewinner. Arti, was sagst du dazu? Hast du noch ein Wort? Ich suche gerade schnell den Code für. Ah, bist du denn den Code hier? Schnell schauen, dass ich den Desktop nicht share. Das wäre ganz doof. Weil Arti, ich schicke dir das direkt. Ich schicke dir das direkt. Geil, Arti ist rum. Nice. Also Arti, let's go. Flüster. Moment, ich komme es gerade hin. Jetzt hat es fast in den Chat reingeschickt. Geil. Arti. So. Und dann kannst du das gerade schnell probieren, Arti, he? Falls etwas nicht geht, auch direkt melden. So, Arti, hast du einen Code bekommen? Whispers. Geil, GZ Arti, nice. He? Und ich tue es gerade noch schnell ankündigen. Ich weiss zwar noch nicht, was es gibt am Freitag, he? Aber jetzt habe ich es schon verraten. Am Freitag, wenn Steffi streamt, gibt es auch noch mal ein Giveaway. Aber es ist eine Überraschung. He? Das ist eine Überraschung. Also ich nehme nicht an, dass irgendjemand jetzt das Ding im Streamchat geschickt hat. He? Gut ist gekommen. Brack in Weihnachtsstimmung. Yay! Viel Spass, Arti, mit dem Spiel. He? Du kannst jetzt gerade installieren, kannst gerade auch noch das Rennen fahren. Wir gehen nochmal schnell zurück ins Gameplay. Und dann machen wir hier nochmal spielen. Und dann machen wir nochmal. Jetzt schaue ich hier die Map schnell ein bisschen an. Was haben wir denn da noch? Wir haben noch nicht viel. He? Ich nehme an, da gibt es nicht mehr Herausforderungen, die wir wählen können. Im Moment ist es halt immer nur eine. Aber das ist ein neuer Ort. Das ist ein neuer Ort. Sehr schön. Die Bot ist kaputt, der Massi hat nicht gewonnen. Shit. Ja, da ist etwas kaputt. Da ist etwas kaputt. Also, Google lesen, das war nur ein Key. Es war nur ein Key, hä? Mike Blackwater, grüezi wohl, schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Das ist wahrscheinlich wegen dem Win 2 Tickets, oder? Vielleicht hat das verwirrt. Ich kann mich nicht beklagen. Alles gut, Mike. Alles gut. So, wir machen jetzt noch das Rennen. Wir kaufen uns ein Iver 0, das ist sehr gut. Yes, Garage verlassen. So, Moku, merci für den Stream auf Arbeitszeit. Hey, sehr gern, sehr gern. Schön, bist du dabei gewesen. Und hey, bis zum nächsten Mal, oder? Bis zum nächsten Mal, würde ich sagen. Bye, bye. Merci fürs Streamen auf Arbeitszeit. Ja, sehr gerne. Sehr gerne, Nico, sehr gerne, lieber Arbeitgeber. Schönen Abend, Massi, auch dir. Hey. Viel Spass, wie immer, wie immer. Es ist wieder Mittwoch. Es ist wieder Mittwoch. Tanzen. So, ich hoffe, ich habe niemand überlesen. He? Sonst I'm so sorry, aber ich mache jetzt noch schnell ein Race. Hey Jas, alles klar? Ja, alles gut. Super. Was gibt's? Kannst du einen Kumpel von mir mitnehmen? Er hat Ärger und braucht einen schnellen Wagen. Okay. Oha, also. Also ist das der Ort, wo wir jetzt auch hinfahren? Ah nein, okay, jetzt hat es uns direkt einfach etwas anderes ausgewählt. Racer SOS. Okay, interesting. Jo, und was ist mit Rydell? Mit Rydell? Nimm den Filter raus. Ich habe die ganze Nacht gearbeitet, während er den Spins beim Verlieren zugeschaut hat. War das nicht freiwillig? Ist egal. Nimm's nicht persönlich. Er weiß dich zu schätzen und das weißt du. Du bist also auf seiner Seite. Yes, hier geht's nicht um Seiten. Rydell macht Dinge eben auf seine Weise. Yes, yes. Shit. Oh, wir sind da, wir sind da. Sorry. Nein, das ist noch nicht da, verdammt, ich bin sogar noch zu früh. Hallo, ihr sind im Weg. Alle sind im Weg in diesem Spiel, das ist unglaublich. Also, du brauchst Hilfe. Melan, ja. Ja. Hat zwar nichts mit brack.ch zu tun, darum halte ich diese Werbung eher kurz, aber um deine Frage zu beantworten, ja. Heute Abend gibt es auf die Schnauze. He? Also, ich verteile ein bisschen Flatter in einem Wrestling-Match gegen andere Streamer und so. Hammer Time! Genau das ist es. He? Heute Abend ist Hammer Time. Bring den Racer zum Versteck. Okay, let's do this. Jetzt habe ich es verstanden. Die dicken Balken sind Multiplikatoren, die die Schnelligkeit vom Wiederaufladen vom Nitro bestimmen. Okay. Ja, dann merci fürs Teilen von dieser Erkenntnis, Zamoko. Merci vielmals und bye bye, tschüss. Nein, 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 nein. Flöro, das hast du jetzt vertraut. Ich kassiere gar nichts. Ich teile aus. Ah, ich kann jetzt auch nicht sagen, auf welchem Channel und so, das hat wirklich gar nichts mit uns zu tun. Aber wer mich auf Instagram hat, also mich, mein privaten Kanal, dort sollte das, glaube ich, sehen. Oder ist die Story schon wieder vorbei? I don't know. Ich muss die Stille nicht mit Reden füllen. Ich doch nicht. Macht mir nichts aus, still hinter dem Steuer zu sitzen. Oh, die Polizei. Ich immer noch hören. Aber ist alles. Nein, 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 nein! Ihr täuscht euch. So kacke bist du gar nicht. Wow, was für ein Kompliment. Kannst du mich bewerten? Oh, shit. So kacke bist du gar nicht. Und ab ins Feld raus. Verdammt. Und ich dachte, wir würden klarkommen. Bring mich einfach nur ins Ziel. Die Cops wollten wohl unbedingt mit dir reden. Es ist überall das Gleiche. Sie bilden sich Ich finde es krass, wir sind an der Polizei vorbeigefahren. Also, Ah, du bist also sie haben irgendwie gesagt, ist er das? Definition von Ich glaube nicht. Nicht schuldig? Also irgendwie recht easy dann. Nicht unschuldig. Schnell überlegen. Okay. Oh shit, ich schaue auf den Chat und auf die Karten und fahre da dran vorbei. Wo müssen wir hin? Haben wir da die Abkürzung? Also machen wir da schnell ein bisschen Schaden und so. Ja, geil. So. Gar nicht mal Das hätte ich aber geil gesehen, hä? Vielleicht können wir ja Freunde werden. Und Ah, Freunde okay, sind in Versteck meinem Versteck immer freigeschaltet. willkommen. Danke, Rudi. Wir zwei hatten einen echten Durchbruch. Nenn mich nicht so. Benutzt meinen Straßennamen. Und zwar? Der Nagel. Bin ich dann etwa der Hammer? Ich hätte dich nicht anrufen sollen, oder? Warte, ich schaue noch schnell. Warte. Nein. PS5, hä? PS5. Also du kannst es schon probieren, gell? Aber es ist ziemlich sicher nur PS5. Oh, merci, Fleur, danke vielmals. Wo spielt das neue Need for Speed eigentlich? Lakeshore City. Irgendwie so. Ich habe das vorhin schnell gegoogelt. Ich bin mir nicht mehr sicher. Ich kenne den Ort jetzt nicht, aber ich glaube, es ist Lakeshore City oder irgendwie so etwas. Vielleicht erzähle ich jetzt auch wirklich Quatsch, bin mir nicht mehr sicher. Gut, wir werden endlich noch schnell ein Race machen zum Abschluss. Yo, Kiddo, ist Yaz bei dir? Wir haben das Versteck freigeschaltet. Und das ist eine Werkstatt. Ich habe das Gefühl, wir könnten hier Tuning machen. Bin allein unterwegs. Was gibt's? Das schauen wir uns Ich jetzt wollte nur schnell sagen, an. dass der Kunde sehr zufrieden war mit dem Auto. Gut gemacht. Oder kommen wir da nicht hin? Wo Einmal bist da. du? Im Supermarkt. Hatte überlegt, hinten bei mir eins von den Bruststücken zu grillen. Wir schauen jetzt schnell, was können wir da machen. Wagen, das ist auch nur ein Style, also kein Unterschied. Gut, wir können noch schnell ein Rennen machen, das machen wir. Yes, please. Es ist aber nicht Nacht geworden, oder? Ist alles gut. Karre heim. Also in der Kurve ist er auch wirklich nicht, oder? Oh, hi. Also Pass fahren möchte ich nicht wollen, da mit dem huren Dodge. Du lernst den Florian Simbeck kennen. Okay. Du triffst ihn. Ich kenne dafür den Florian Simbeck nicht. Oh, da sind wir. Der Moment, wenn einem schlecht vor Nervosität ist, weil man in einer halben Stunde einen Menschen sieht, den man gut kennt, mega vertraut und sich sehr darauf freut, ihn zu sehen. Liebes. Ah? Halbe Stunde, ja dann, Sammy, dann wünsche ich dir natürlich dann auch viel, viel Spass oder viel Erfolg. I don't know. Vielleicht ist es ein Date, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ah, ohne Scheiß. Der Stefan von Erkan und Stefan ist das. Ja, jetzt ist es das. Jetzt ist es kein Geheimnis mehr, der Nico hat jetzt das Geheimnis gelüftet. Wir schauen schnell. Chacha, Maya, ja, da sind wieder alle dabei. Ja. Der Rüdiger ist auch wieder dabei. Immer die gleichen Verdächtigen hier. Schön. Schön wär's. Ja, da müssen wir noch ein bisschen mehr Punkte haben. Das kostet 200'000 Punkte. Oh nein, Kurvenlegende heisst's, oder? Und ich komme mit meinem Dodge Charger, der nochmal geradeaus gefahren. Geil. Ja, da schauen wir mal. He? Das kann man organisieren. Das nächste Giveaway ist dann so, man kann einfach mich gönnen. Hast du überhaupt das Zeug dazu? Ja, jetzt sehe ich hier die Deckenbalken. He? Jetzt habe ich es dann auch schon voll. Jetzt muss ich da aber schauen. Du bist echt gut. Es ist da so ein bisschen... Ah, das ist nicht für meinen Dodge. Das ist nichts für meinen Karren, Mann. Weg. Schnell ein bisschen einmal reinhauen da. Gut. Genau an, du kannst überholen. Aus der Kurve raus nossen. Let's go, let's go, let's go. Ich weiß, ich gewinne immer. Oh shit. Ah, das ist... Das ist mühsam. Let's go, let's go, let's go. Habe ich noch ein bisschen? Ah, nicht viel, nicht viel. Du, eine Polizei, hey. Die haben auch die Cheats aktiviert, oder? Sorry. Das war ein bisschen zu viel gedriftet, Kollege. Sieht aus, als würde ich... Hey, ich zieh nur kurz vorbei. Das war ein bisschen zu wenig gedriftet, sorry. Oh, wow. Sie noch ein bisschen verrückt. Hey, sind jetzt die hier durch, oder? I don't know. Das hat jetzt ausgesehen, als wären die dort eine Abkürzung gefahren. Sind sie aber wahrscheinlich auch. Ja, das mache ich nochmal. Lieber Chat, das mache ich nochmal. Das war gar nichts. Das war gar nichts. Aber ich habe eigentlich nicht schlecht aufgeholt, für das, dass es jetzt auch gar nichts war. Lieber Chat, ich schaue da gerade wieder. Schnell, muss mich schnell konzentrieren. Ja, ist nichts. Solltet. Bist am. Ja, solltet. Ich kann es jetzt hier nicht sagen, es ist family-friendly und so, aber Firm Handshakes solltet. Cops on Cheat. Geil. Merci, Nico. Ui, Taco! Ey, geil. Taco, sehe ich dich zum ersten Mal hier auf dem Channel, kann das sein? Ich glaube, wir haben hier Premiere. So Reis, Taco. Merci vielmals für 100 Bits. Danke vielmals. Taco, wie geht's dir? Sautet, wie geht's dir? Geht's euch gut? Und ich muss noch schnell ein bisschen den Chat nachlesen. Ja, Sissi ist aber schon ein geiler Name. Merci, ich weiss auch nicht genau, was es ist. Okay. Solange ich noch so eine Katastrophe in Sachen soziale Interaktionen bin, sehe ich mich da weniger. Ich muss noch ja, irgendein ist, wenn du ready bist, Sammy. Ja, dann schauen wir noch mal. Ui, merci für den Follow, Taco. Holy moly, hä? Ein Taco, der folgt. Ein Reis-Taco. Ich fühle mich ready to rumble. Ja, wir sind eben beim Thema. Ich darf nicht zu fest Werbung machen, aber ich fühle mich halt schon ein bisschen, auch ein bisschen ready to rumble. Ich kann mich nicht beklagen, es lautet alles gut. Nick, du siehst es erst jetzt. Unser Klippenkopf ist auch aus dem Nichts ins Bell geflogen. Ich habe ein VWO. Ein VWO. Oh, danke, merci vielmals. Aber wir machen jetzt noch mal ein Race. Also, das ist jetzt, also schau jetzt an, das ist ja gar nichts. Da war jetzt gar nichts. Einmal ist auch ein Zeug rausgeflogen, bin ich. Aber es ist wirklich nicht die beste Strecke. He? Und Sute, ich muss dir jetzt noch etwas sagen. He? Ich weiss, das gilt für meinen Channel. He? Samstag dann. Schauen Sie rein, Sute. Schauen Sie unbedingt rein. Du weißt, was kommt. Du weißt, was passiert. Es ist jetzt so weit. Ich sage nicht mehr dazu. Und Fanny Milli, grüezi wohl. Ich habe noch nie Need for Speed gezockt. Habe ich etwas verpasst? Ja, mich hast du verpasst, wenn ich irgendwie es nirgendwo rausfahre. Nein, ich habe mich, glaube ich, nicht schlecht geschlagen. Es ist immer noch der Anfang des Spiels. Es macht Spass, es hat einen speziellen Stil. Wir machen aber jetzt noch einen neuen Versuch und nachher muss ich den Stream beenden. Sautet, hä? Genau so. Was ist denn da für ein Emote? So, Konzentration jetzt, hä? Konzentration. Die da mit ihren geilen Kerren, oder? Ja. Ja, das ist auch etwas, was ich nicht hinbringe, aber vielleicht liegt das einfach auch daran, dass ich einen Dodge Charger habe. Der braucht schnell einen Moment, bis er da ist. Gut, Windschatten ist immer wichtig. Oh, du hast ja doch was drauf. Let's do this, let's do this. Ja. Jetzt müssen wir dann auch noch einmal schnell den Moment... Wow. Den Moment haben, wo wir Nitro reinhauen können. Ja, wir machen es jetzt schnell. Ja, nicht das Beste, nicht die beste Idee gewesen, fuck! Okay. Okay. Es ist noch nicht verloren, es ist noch nicht verloren. Das Rennen ist noch lang. Du sagst es. Das ist einfach nicht so eine Nitro-Strecke. Da. Aha, okay. Da. Wow! Oh! Keine gute Runde, leider. Oh, da bin ich letztes Mal Ich habe es geschafft. Holy shit. Hey, du. Du siehst mal. Ja, ich bin, glaube ich, schon besser unterwegs als letztes Mal. He? Ich glaube, das Ziel ist davor. He? Ja. Ah, shit, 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 shit. Ich kann's mir leisten zu verlieren. Du auch? Oh mein Gott! Scheiße, nein! Nein, ich hab's verkackt! Ich hab zu viel Wellen! Ich hab zu viel Wellen! Es ist 11 ab. Ich bin nicht zufrieden, Chat. Sind ihr zufrieden? Ich lese noch schnell Chat. Ja. Gewisse gehen. Kaufempfehlung bis jetzt. Ja, tatsächlich. Es macht mir Spass. Ich hätte es im Fall nicht gedacht, aber es macht mir Spass. Es ist auch so ein bisschen die Challenge, die ich jetzt gerade habe. Es passt mir eben schon noch. Ja, wenn dich der Grafikstil mit diesen Comic-Elementen nicht zu fest stört. Oder allgemein. Wenn euch das nicht zu fest stört, ja, es macht Spass. Wer keine Überstunden machen will. Ist vom XCOD Pro. Ameloni, bye bye, schön, dass du da bist. Tschüss. Schönen Abend. Ist das so wie Mario Kart? Ja, fast. Ja. Ohne Power-Ups und so. Hast du dafür auch Nitro? Hey Sammy, in dem Fall, hey, wie gesagt, viel Erfolg oder schönes Treffen auf jeden Fall mit dieser Person. Hey. Schön, dass du dabei bist. Schönen Abend, bye bye. Wiederholen bis erst. Ja, da bin ich nicht. Das schaffen wir es heute nicht mehr. Auch wenn ich bis Mitternacht streame. You scratch it, you buy it. Oh, schwierig, hä? Schwierig. So viel Geld habe ich nicht. So, aber wir können eh einfach noch dreimal neu versuchen. Wir machen es jetzt nochmal. Ja, die Crashes. Ich muss ein bisschen vorsichtiger sein. Gleichzeitig muss ich aber auch Nitro irgendwie auffüllen. Und das ist halt mit diesen beinahe Crashes. Gut, ich muss mal schauen. Wenn du wüsstest, wie das ausgeht, würdest du jetzt. We try, huh? We try. Der Rüdiger. Der Rüdiger ist vor mir. Ja, vorher habe ich definitiv das Nitro im falschen Moment eingesetzt. Das war ein Fehler. Gehen Sie weg jetzt, ich bin da. Das ist aber schon mal nicht schlecht. Sind halt alle im Weg, oder? Jetzt hätte ich endlich schnell Nitro-Boost können geben. Shit. Das wäre fast in die Hose gegangen. Ich bin gar nicht gut unterwegs. Gleich zieh ich vorbei. Oh. Scheiße. Ja, ich habe es versucht, eine Abkürzung zu nehmen. War nix. Shit. Das ist nicht so gescheit gewesen. Ich mit Nitro schön in die hohen Kurven rein. Okay. Nicht so schlimm gewesen. Okay. Aber ich bin beeindruckt. Haben wir noch ein bisschen? Oh, das war wieder der falsche Moment. Okay, halb so schlimm. Meine Nerven. Meine Nerven. Tecki, grüezi. Ich kann gerade nicht schauen. Schön, dass du da bist. Wie geht's dir, Tecki? Ja, das nehme ich. Das nehme ich. Das muss länger, hä? Ah, ist das von einem Film Suited, You Scratch It, You Buy It? Ich habe das auch schon gehört, aber ich kann es gerade wirklich nicht zuordnen. Aber hey, lieber Chat, 2300, das ist ja nix, Mann. Das ist ja nix. Aber das nehmen wir, hä? Das Feierabend machen. Von welchem Film ist das? Von welchem Film ist das Suited? So. Gehen wir schnell auf Just Chatting. Aber es macht Spass, es macht Spass. Also ich würde jetzt sehr gerne einfach weiterzocken. Ich glaube, wir machen nachher nächstes Mal auch wieder so eine Need for Speed Stream, oder? Was meint ihr, Chat? Wollt ihr das nochmal sehen? Meko Baba 14, merci für deinen Follow. Danke vielmals, willkommen da bei uns. Ist aber schwierig, weil das könnte noch in vielen Fällen vorkommen. Du hättest Dritter werden sollen. Oder wieso ist jetzt vorhin dort beim dritten Platz zu erwarten 2 gestanden? Ich habe mich gar nicht geachtet im Fall. Fanny, ich habe mich wirklich nicht geachtet. Aber ich bin Dritter geworden, das war mein Ziel. Mit dem bin ich zufrieden. Mein Gott, ich hätte 3000 bekommen, wenn ich jetzt Erster wäre. Also 700 mehr. Das ist nichts. Oh, DMX. Uff. Ja, jetzt. Das Geile ist, es fällt mir kein einziger Film mehr mit dem DMX. Hey, ich weiss es wirklich nicht. Fällt mir wirklich kein einziger ein. Ich schäme mich ein bisschen. Ich schäme mich ein bisschen. Ich habe schon Bock auf das Game beim Zuschauen. Schon, gell? Wie ist das Feedback von... Hey, ja, das habe ich jetzt nie gesagt. Das ist halt auch schwierig zum Beschreiben, aber ich finde es echt geil. Ich habe bis jetzt noch nicht manchmal so Games gehabt, wo die PS5 Controller, Vibration und Trigger-Dings da haben, wo das dabei ist. Aber es ist recht geil. Es fühlt sich schon nice an. Ja, also das ist schon mega cool. Ja, weißt du, Tecki, ich bin ja schon daheim. He? Also wenn ich sage, jetzt ist Feierabend, dann klicke ich da irgendwo auf das Knöpfchen und dann ist Feierabend. Soll gelten. Ja, merci, dass ihr da sind, lieber Chat. Du nimmst sie, die 2300. Ja, es ist aber... Ich will wirklich so gerne jetzt noch weiterzocken, aber das mache ich halt nicht gerne, wenn ich das Game streame. Wenn ich sage, hey, wir machen nächstes Mal wieder so eine Runde Need for Speed, he? Dann mache ich jetzt nicht weiter, dann machen wir nächstes Mal weiter. Okay, machen wir das so, he? Aber, ja, das ist jetzt natürlich noch schwierig, he? Weil der Troy, der hat jetzt zuerst mal Ferien. Aber hey, nächstes Jahr, he? Nächstes Jahr dann. Also für mich geht es jetzt tatsächlich auf diesem Channel 3 Wochen lang nicht mehr. Wenn ihr jetzt aber sagt, oh nein, was mache ich denn, wenn ich den Troy nicht mehr anschauen kann, kommt auch auf meinen Channel. Kommt einfach auf meinen Channel. So, ich mache noch schnell Werbung. He? Also ich bin 3 Wochen in der Ferien, aber in diesen 3 Wochen bin ich auf diesem Channel auch vermehrt anzutreffen. Sicher am Samstag 19 Uhr. Und ab und zu mal auch an einem anderen Tag unter der Woche. Würde mich natürlich freuen, wenn ihr mal vorbeikommt. Mehr Need for Speed, sorry. Grüezi übrigens, habe ich dich überhaupt begrüßt. Schön, dass du da bist. Ja, das Interesse ist um, das gefällt mir. 1. Oh, Born to Die. Das ist ein DMX-Film, gell? Das ist ein DMX Born to Die. Ist es da? Ist es da? Suited? Ist es der? Ja, das ist der, oder? Nein, aber Born to Die, das ist einer von diesen DMX-Filmen, oder? Ich frage mich gerade, es gibt noch einen, der heisst Exit Wound. Ist der auch mit dem DMX? Da bin ich jetzt eben am Überlegen gewesen. Aber die Filme sind Ich muss ganz ehrlich sagen, die sind nicht mehr so präsent. Die sind nicht mehr so präsent. Feierabend, wie das duftet, genau. Gut, bei diesem Game kommt es nicht so darauf an, wenn du weiter zockst. Ja, es stimmt. Aber weißt, das Problem ist nachher, weißt, jetzt ist es noch einfach. Jetzt ist es noch einfach, oder es ist so ein bisschen tutorialmäßig. Und dann, wenn es schwieriger wird, könnte ich auch sagen, ja, okay, wir haben es, glaube ich, gesehen, lieber Chat, wir machen etwas anderes. Wenn ich jetzt da natürlich weiterzocke, ist nächstes Mal einfach, habe ich es gar nicht mehr im Griff. Vielleicht bin ich dann aber auch besser. Erschienen ist er unter einem anderen Titel, aber für deutschen Raum hat es ein anderer müssen sein. Macht mega viel Sinn, weil sie auch Englisch ist. Über das Thema haben wir es auch schon mal gehabt. Merci, Fanny, danke vielmals. Vielleicht gibt es eher alte Jahreswoche. Ohoho. Also, stay tuned, lieber Chat. Den Nico haben wir auch noch. Was wär's denn, Nico, wo du würdest streamen? Let me guess. Ist es Callisto Protocol? Exit Wounds, ja. Ja, der Suri hat es richtig gehabt. Also wir haben den Suri. Ist einfach auch ein Film-Nerd, oder? Smart. Okay, aber stay tuned, lieber Chat. Vielleicht auch taucht da noch ein Wild Nico auf plötzlich. Also er ist auch amigs schon dabei bei den Podcasts am Montag. Also, lieber Chat. Lieber Chat. GZ nochmal, wer hat gewonnen gehabt? Der Arti. GZ nochmal Arti, er hat einen Key bekommen für Need for Speed. Ich schaue nochmal schnell, vielleicht hat er mir noch geschrieben. Also Arti, bist du noch? Ja, Arti, du hast mir noch geschrieben. Sag schnell, ob du rum bist. Da können wir schon noch etwas machen. Also du darfst entscheiden. Du darfst entscheiden. Es ist dein Code. Wenn du sagst, hey, ich kann nichts damit anfangen, dann kann ich schon noch mal jemanden ziehen. Gell? Blackjacker jetzt sein. Schön, dass du da bist. Kommst noch zum Schluss rein? Ja, nie. Jetzt hat er aufgehört zu fahren, nachdem mir der Lock and Lowler gesagt hat, dass da Need for Speed gespielt wird. Ja, wo ich die Namen gesehen habe, Blackjack, habe ich gedacht, so, ah, da muss ich aufhören. Da muss ich aufhören. Ich werde mich nicht blamieren vor dem Blackjack. Ich muss mich als Noob outen. Was heisst GZ? Ja, gratulieren, congrats, GZ. Sagt mir einfach so, oder? Ich weiß eigentlich auch nicht, wieso was GZ heisst. Aber freut mich natürlich, Blackjack, dass du schnell reingeschaut hast. Und Arti, hä? Ja, aber ich rede jetzt mit der Arti schreibt mir Direktnachrichten. Also wie du willst, du darfst entscheiden. Wenn du sagst, weitergeben, dann kannst du mir das jetzt sagen und dann ziehe ich nochmal einen Gewinner. Also es geht darum, ich meine, wir können sie ja auch schnell, das ist ja nicht ein Geheimnis, Arti. Also ich hoffe, du schämst dich nicht wegen dem. Arti hat halt keine PS5. Weitergeben. Also, lieber Chat, ja, ich hoffe, die Leute sind noch oben. Ich hoffe, die Leute sind noch oben. Ich mache Pick the Next Winner. Arti, merci dafür, dass du das sagst. Ich meine, ja, es ist tatsächlich so, dass es dann nicht viel Sinn macht. Pick Winner, let's go. Wer ist es? What the hell? Jetzt! Der Massi ist nicht mehr da. Der Massi ist nicht mehr da. Es muss jemand sein, der oben ist. Nein, aber er muss oben sein. Er muss oben sein. Nicht? Nein. Also, nein, was, Nico? Nein, also wir machen es so, wir machen es halt immer so, die Person muss oben sein. Massi, du hast jetzt noch die letzte Chance. Self für den Masse fair bleiben. Letzte Chance, 10 Sekunden. He? Schreib rein, wenn du rum bist. Wenn nicht, du hast schon genug gewonnen, Massi. He? Der Massi, er hat bei mir einfach auch schon gewonnen, oder? Auf meinem Channel hat er letztes Jahr das Giveaway abgeräumt. 3. Also, wir ziehen nochmal einen Winner. 3, 2, 1, pick a winner. Flöru, are you there? Am Schluss hat niemand PS5, die ich ziehe, und dann schenken wir das Spiel einfach im Nico. Flöru, melde dich. Execute. Melden Sie sich. Deine Chance, bist du schon gegangen? Habe ich mich schon von dir verabschiedet? Könnte natürlich schon noch sein, man weiß es nicht. Wir machen jetzt das einfach so lange weiter, bis wir jemanden haben. Zeki, aber du hast, glaube ich, nicht mitgemacht, oder? Du hast, glaube ich, nicht mitgemacht. Das ist halt ein bisschen doof. Es sind jetzt halt vorhin schon viel gegangen. Arti? Passt das? Also ich weiss, ja, für mich passt das schon. Wenn wir es so machen, was meint ihr? Also soll ich weiterziehen? Jetzt weiss ich halt auch nicht, was ich machen muss. Für den Nico passt es auch, oder? Also komm, Arti, dann willst du das... Ja, aber das tönt doch... Also grosse Freude tönt doch nach... Das tönt doch geil, oder? Ja, dann machen wir doch das so. Und Nick sagt, neu ziehen. Ja. Ja, also komm, wir machen es so. Arti, let's go. Tust du das jetzt machen oder machen wir das da nicht? Also muss ich das nachher verteilen? Ist das jemand, der auch da ist? Ja, es ist eine bisschen spezielle Situation, aber schlussendlich muss ich sagen, der Arti hat eigentlich ja gewonnen, also dürfte der Arti ja auch entscheiden, was wir jetzt machen damit, oder? Ja, Arti, also muss man auch noch sagen, ob, man das jetzt, ob ich noch etwas machen muss oder ob du das selber in den Weg leitest. Den Key hast du ja, du kannst den einfach dann weitergeben auch. Im Neffe? Ja. Let's do this. Let's do this. Also. Dann hätten wir das, hä? Ja, finde ich auch eine gute Idee, oder? Einfach irgendwann ins Internet reinposten. Auf Reddit. Das wäre noch speziell. Einfach ohne Zusammenhang. Gehst du irgendein in ein Forum rein und postest den Key. Und dann müssen die Leute zuerst mal herausfinden, was jetzt das überhaupt ist. Wo man den überhaupt einlösen kann. Nein, ich mache das natürlich nicht. Aber es klingt nach einer guten Idee. Ich hoffe, die Person hat Freude. Ich bin mir sicher, die Person hat Freude. Kein Problem, Arti. Sehr gerne, sehr gerne. So, also Chat, dann können wir jetzt beenden. Es ist 5:30, muss langsam. Gut, ich sage es nochmal schnell, Freitag ist nochmal die Woche Gameplay mit der Steffi. Ich weiss jetzt nicht auswendig, welches Game, aber was ich weiss, es gibt nochmal ein Giveaway. Ich weiss aber nicht was. Aber schaut doch bei der Steffi nochmal rein. Hm? Massi, du nicht. Die Massi ist eh nicht da. Nein, sag ich. Lex, grüezi. Ja, kommst noch zum Schluss rein, Lex. Das Einzige, was ich jetzt noch machen kann, ist mich verabschieden von dir. Grüezi und Ade. Schaut doch am Freitag bei der Steffi vorbei. Nachher nächste Woche weiss ich nicht, wie das Programm ist. Bin mir nicht sicher, aber ich bin sicher nicht um. Ja, ich bin in den Ferien und in dem Sinn, lieber Chat, viele von euch lese ich natürlich auch noch auf meinem Channel, aber für die, die ich nicht lese, da wünsche ich euch schon mal schöne Weihnachten und einen guten Rutsch. Ich weiss, es ist verdammt früh, das zu sagen, aber wir sehen uns erst im nächsten Jahr dann wieder. Lieber Chat, schön, dass ihr da gewesen sind. Hat Spass gemacht. Wirklich. Ich hätte nicht gedacht, dass ich so Spass an diesem Spiel. Aber machen wir noch ein weiteres Mal dann. Und schönen Abend, schöne Restwoche. Tschüss zusammen. Ade miteinander.